Meine Damen und Herren, liebe Kollegen, ich muss für die Séance non publique ausrufen. So, liebe Kolleginnen und Kollegen, die habt es vielleicht gesehen an der Zeitung, als eine freie Kollegin als die letzte Woche gestorben, Madame Hilda Rau-Scholtus, als den 10. Oktober gestorben. Madame Rau war von 8. Oktober 1979 bis den 31. Dezember 1990 am Gemengerot. Das heißt, während 20 Jahre. Sie hat sich an vielen verschiedenen Kommissionen abgeruht, Finanzen, Gesundheit, sie war auch an der Schulkommission. Sie war eine ganz engagierte Person. Und ich ging dafür bitten, hier eine Minute zu gedenken. Ich so nicht, merci. Ich so am Namen von Nejal, mir so in ihrer Familie natürlich, ihrer Töchter, an ihren Enkeln, an ihren Edem, als obtrichtigst Mitglied. So, da kommen wir bei den nächsten Punkt von unserem Ordre du Jour, und das sind Frauen von den Conseillern und den Gemengerot. Und da ist die erste Frau, eine Frau von dem Herrn Benoit, über ein komplexes Hotelier zu Gasbrich auf der Kockelscheier. Herr Benoit. Ja, vielmals merci, Madame Boyemester. Ja,
Auf dem Boulevard de Kockelscheier, die andere Seite vom Stadion, da soll wirklich ein großen Hotelskomplex, ein Freizeitkomplex hinkommen, 5-Sterne-Hotel, ein 3-Sterne-Hotel, eine Résidence hotelière, das Ganze mit einer Kapazität von, so aus der Presse zu lesen, von 522 Kummern am Ganzen. Dabei kommen Restaurant, Spa, eng Freizeitaktivitäten, eng Piscine, Reunionssaal, Saal polyvalent, wo am ganzen über 4.500 Leute Platz sollen drauf hannen. Dabei können ein Parking von ungefähr 500 Plätzen. Dem Umweltportal von der Regierung no gouf natürlich eng OIE gemacht, die gelaufen sind, die lo finalisiert ginnas mit einer Konklusion motiviert, die den 9. Juli 2025 rauskommt, also lo grad von de pur meint. Es sind aber noch pur Informationen, die müssen do no gerecht gehen. An einem ersten Avis, den Stadt Lützeburg geschrieben hat, von 2 Jahren, nämlich den 19. Juni 2023, hat jemand am Bürgermeister geschrieben, le projet apportera certes une plus-value en matière d'attractivité de la ville de Luxembourg au niveau de l'hôtellerie, du commerce et des loisirs, mais au vu des considérations actuelles en matière de développement durable et d'optimisation de la performance énergétique pour atteindre une réduction de l'empreinte carbone, l'envergure du projet sera à reconsidérer. Wie gesagt, das war von 2 Jahren an Entretemps, also so, dass die Konklusion motiviert eben rauskommt. Dafür erlaubt man, wenn ich eine Partie Fragen zu stellen, doch zu einem Projekt, den wirklich eine größere Envergure hat. Dafür fand ich wichtig, dass man am Gemeinderat au Courant darüber gehalten. Ehren Informationen noch. Wo steht das Projekt aktuell? Goufen net Echangen oder Negoziationen zwischen der Stadt Lützeburg und dem Promoteur. An Wini sind ehren Informationen no kein dat Arbechten hai aufhängen, respektiv Wini kennt so ein Projekt wie der Toten fertig sind. Das Projekt hat, wie der selber geschrieben, einen relativ konsiderablen Impact, einerseits auf die Umwelt, andererseits auch auf das Landschaftsbild, auf der Zone. Wir wissen, dass er selber schon Reserven hat, an ihrem Avis in der 23 geschrieben hat. Wie gesagt das Haut aus? Wie ist Haut die Analyse, eine Konklusion motiviert, die du leid? Wie ist die Appreciation von ihr, respektive dem Chefrat am Moment? Sind Sie der Meinung, dass das Projekt, wie ein Dossier leid, soll umgesetzt gehen? Oder meint ihr, dass weiter Änderungen müssen gemacht gehen? Sind Sie der Meinung, dass das Projekt so wie los okay ist oder dass aber vielleicht nach einem Tick zu groß ist? Dann, wie gesagt, wir schwätzen von am ganzen 500 Betten, die über 500 Betten, die sollen hinkommen, respektive ein Freizeitangebot, wo wirklich über 4.000 Leute können hinkommen. Ich meine, dass der Total nicht eine negative Konkurrenz hat für den Hotelleriesektor, der so an der Stadt ist. Dann habe ich schon ein paar Fragen gestellt dazu, wie das den Chefrat das Projekt begleitet hat. Ich gehe aber speziell interessieren, das Ganze ist im Moment an einer Rexzone klassiert. Gibt die Klassement, die man als im PAG festgelöst haben, die neidisch Handwerksgeschirr, für das die eine anständig, an eine proper, an eine harmoniöse Integration vom Projekt an das Landschaftsbild auch könnt garantieren. An sind eher Informationen noch, die da dann an der Diskussion vielleicht hat von dem ganzen Projekt, sind da Changements vielleicht hier gesehen en vue vom PAG, respektive eventuell einem PAP, der muss kommen, mit dem die Gemeinderat saisiert gehen. Dann ist der Tote ja aber nicht den einzigen großen Projekt auf der Dotter Platz. Wir haben schon den Stade National da, wir haben einen Pôle d'échange da, wir haben einen Tram da, wir haben einen großen Parking da. Dann gibt es schon eine Reihe Sportinfrastrukturen da, am Golf, dem Tennis, dem Camping. Dabei soll dann ein zusätzlichen Centre de Remisage kommen an. Es ist davor jetzt, dass auch da die Open Schwemm soll hinkommen, von der wir schon Jahrzehnten schwätzen. Das ist das wirklich ein Site, wo viel Development ist. Und voilà, dafür wollte ich allgemein frohen Kontinu von dem, was du auch nach 4 gesehen hast, sind Changements danach neidisch vom PAG respektive PAP und können wir da mal raschen, dass in den nächsten Jahren etwas dem Gemeinderat sollte 4 gelöst gehen. An 4 gelöscht gehen. Aber wissend, dass, wie gesagt, das hier wirklich ein großes Flash ist und dass der den großen Impact hat, einerseits natürlich für die ganze Quartier, respektive für die ganze Zone, für die Südwesten von der Stadt, respektive einer Gemengen,
wollte ich wissen, ob es da einen generellen urbanistischen Plan gibt für den Development von dem ganzen Site. Wie gesagt, im Moment ist es noch relativ überschaubar, wenn man sich vorstellt, dass dann irgendwann nach einem großen Hotel bei könnt, dass du vielleicht noch eine große Piscine bei könnt, dass noch ein Centre de Remisage bei könnt, dass noch einen schnellen Tram dabei könnt, dann haben wir da schon das viel bei ihnen können. Dann ich meine, das ist natürlich wichtig, dass sie wirklich eine gute urbanistische Planung hat. Und dafür wollte ich wissen, gibt es da so etwas für ja, könnt ihr das, wann schrift man das delen, wann nicht, wäre es vielleicht nicht aber nötig, so etwas zu machen. In dem Sinn wollte ich vielmals merci sagen und ich freue mich auf Ihre Antworten. Merci, Herr Benoit. Ich meine, die Antworten die sind ganz klar. Einerseits konnte man effektiv am den 20. Oktober 2021 als ein Projekt rauskommen für effektive Komplex Hotelier dort zu bauen, mit einer großen Halle für auch nach anderen Evenementen dort zu organisieren. Wir haben das am Detail geguckt. Und wir haben 23, so wie der es schon gesagt hat, einen Brief und ein Environnement geschickt für eben von ihnen eben noch die Evaluation zu fragen, wo wir auch als Bedenken gesagt haben, dass effektiv die Envergure uns auf verschiedene Punkten effektiv relativ important fand wird. Ihr wisst, dass den Bebauungsplan hier gesagt, dass er eine so eine Rekreation ist, und dass die kann, dass do bauen, mais mit einer Limit nicht mehr wie 15% von dem Terrain darf bebaut gehen. Und das kann ich garantieren, so für alle Baugenehmigungen wird das auch 100%ig respektiert gehen. Wir haben ihnen das geschrieben, und wir kriegen lo am Juli 25, und die hat es ja schon darauf hingewiesen, und das ist auch ganz richtig, kriegen wir den Avis eben von der, oder die Konklusion von der EIE, die sich lo nicht gegen den Projekt stellt, gut nicht, weil wir sind hier am Kader vom PAG, wir sind mich auf eine Reihe Sachen aufmerksam. Das ist lo nicht darüber gehen, das versteht ihr, weil es sind 19 Seiten. Ne? Der kann aber jeder nachlesen, und ich kann nicht garantieren, dass wann eine Baugenehmigung soll rausgehen, dass die natürlich dem Wert Rechnung drohen. Wir haben auch am Juni, das war die letzte Kehr, haben wir den Proprietären und Promoteuren von dem Projekt haben wir eben noch gesagt, dass die Projekt auf einer Reihe Punkten zu groß wäre und dass das müsste neu geguckt gehen. Centerjahr hat man lo kein, kriegt man nicht dran, das heißt, es gibt nicht ein Projekt, den eine Baugenehmigung als der Staat könnte kriegen. Voilà. Dafür die Frage, auf wen soll du gehen, auf wen werdet fertig sein, das hängt nicht von uns auf. Erstens gibt es noch keine Baugenehmigung, weil es gibt kein Gefroht ist. Ne? Weil kein gefroht ist, aufgrund von eben den Remarken, die auch von der EIE kommen. Wann dann eine Baugenehmigung käme, da gingen wir das natürlich an aller seriös gucken, so wie man das gewinnen, wie ich das gewinnen, weil die Baugenehmigung, die geht vom Bürgermeister ausgestellt. Nicht nur vom Schafferrot, sondern vom Bürgermeister. Da werden wir dafür sorgen, dass das all dem, was doch dort steht, dem Rechnung dreht. Die hat gefragt, ob dafür der PAG müsste umgeändert gehen. Nein, ganz bestimmt nicht. Da brauchen wir nicht eine Umänderung vom PAG gemacht zu gehen, für den Terrain, da braucht kein PAP gemacht zu gehen. Es geht natürlich auf dem Terrain, also am Süden von der Stadt. Da hat also Bebauungsplan, also jetzige PAG, gesagt, ja, ganz klar, hier wird kann kommen, er wird zum Teil auch schon da ist, die hat es gesagt, das Stadion, den Parking, der neben dem Stadion ist, nebendran soll ja die neue Transshop für unseren Autobusgarage kommen und dann nach nebendran, nach ein bisschen mehr westlich, soll der neue Transshop für den Tram kommen. Das ist ein Projekt, das wir dann in den nächsten Wochen wird an die Chamber kommen, wo das Finanzierungsprojekt wird gestimmt gehen. Dafür wird aber wahrscheinlich müssten den PAG adaptiert gehen, also für den Transshop vom Tram,
von dem Tram und noch dem schnellen Tram für auf Esch zu machen. Das haben wir aber auch noch nicht verleihen, gerade wie wir auch noch keine Baugenehmigung für den Tramschab vom Tram verleihen haben. Dann, ja, wir haben ein grosses Projekt für ein Piscindo, für Piscindo zu machen. Wir haben endlich, und Madame Beissel hat das ja schon auch ganz klar gesagt, denn Herr Goldschmidt hat fertiggebracht, eben die Löschterrain zu kriegen, für das wir da können, die Piscine machen. Und ich meine, die Leute an einem ganz guten Terrain, an unserem Bebauungsplan der PAG, gesagt, all die Möglichkeiten absolut viel, mehr wir werden natürlich da am Environnement ganz, ganz eng zusammen schaffen. Die hat uns auch noch gefragt, oder die hat mich noch gefragt, ob so etwas braucht oder nicht. Das ist nicht an uns, das zu definieren, ob will investieren an ein Hotel. Das ist am Niveau von dem Minister der Ökonomie. Und ich kann nicht mehr so, da haben wir einen Brief verleihen, den und Promoteure geschrieben hat, für zu sagen, que ce type d'équipement polyvalent répond à un besoin croissant dans notre pays qui ambitionne de renforcer sa position comme destination privilégiée pour le tourisme d'affaires et les événements professionnels internationaux. Das ist also auf die Frage auch eine Antwort. Ich meine, ich habe damit auf all Ihre Fragen geantwortet. Da kämen wir auf eine nächste Frage. Madame Pulver, effektiv bald auf alle Fragen beantworten. Und dafür sage ich vielmals merci. Just an meiner Konklusion, das heißt, a priori, außer den Tramshop, also nicht viel gesehen bei den Projekten, soweit sie an der Planung sind, für irgendeine Änderung müssen zu machen vom PAG. Ich hatte just nach. Genau, ich weiß. Ich wollte, aber sicher, dass ich das richtig verstanden das nicht falsch verstehen. Und dann wollte ich mich just fragen, dass ja aber viel, was da passiert, dann stellen sich dann aber ein bisschen als Gemeinderat fragen, okay, wie kriegen wir zum Beispiel doppelt Schwämme dahin, dass dann Transport und so weiter auch funktioniert. Gibt es ein Gesamtkonzept für die dort Platz, für die ganzen Sitz, wie die Mobilität zu laufen hat, wo Geringflächen sind, die will halten, weil ja, könnte man die Wandskift kriegen, aber nicht, während da was sinnvoll so etwas zu machen. Das war nämlich meine letzte Frage. Herr Piaget wollte Herr Benoit, das ist ganz genau an unserem PAG 4 gesehen, weil genau die Dozone sind ja ganz geschützt, die sind ganz geschützt, aber wenn man dann, für was tun wir die Doplatz rausgesicht für eine offene Piscine, weil sie da ist, ganz nah bei dem Tram, die bis dahin noch könnt, bei eben den Sportinfrastrukturen, die schon da sind. Aber wenn wir, und ich wollte, wir hätten nicht nur, es wird aber noch ein bisschen mehr lang dauern wie nur, aber ich freue mich schon, ob die Projekte, die wir hier können, am Gemeinderat diskutieren, für drunten an den Kommissionen, da können wir am Detail auf all die Fragen antworten. Das ist der Süden von der Stadt, also nämlich für uns, da fängt den geringen Gürtel von dem innersten Teil an, und die werden wir alles machen, für den zu präservieren. Voilà. Wir denken eben noch an den Bien-être, das ist ja auch ein wichtiges Element von unserem Schaffen. Und ich meine, dass hier, wenn wir schwätzen von der Fionalem von der Piscine, wenn wir die können machen, dann drohen wir ganz positiv zum Bien-être von unseren Bürgern bei. So, da ging ich eine zweite Frage holen, die als urgent ugefrot ist, wo ich schon ja kurz darauf geantwortet habe, aber der Mädchen, in dem Moment konnte ich dann nicht, weil wir noch wirklich an einem Moment waren, wo man nach Männer Donnen hatte, wie lo, aber lo holen wir dann, da wir der Mädchen hier froh über den Thronwechsel, was da die verschiedenen Aktivitäten, die wir hier hatten, was die kostet. Madame Mädchen. Merci, Madame Bourgemecht, für das Wort. Am Kader vom Thronwechsel an der Feierlichkeit rundherum und am 3. und 4. Oktober ein Reihe Events durch das Land stattfand. Der Höhepunkt war den Overs, der 4. Oktober hier in der Stadt, mit einem Spektakel mit Membern aus der Zivilgesellschaft der Röder Blerik, einem Drohnenspektakel an einem Konzert mit über 30 lokalen Artisten und Gruppen und Glacier. Das außergewöhnliche Event wurde eine aufwendige Organisation verlangt, und wir begrüßen es absolut, dass die politisch responsablen Organisatoren dezidiert tun, mit lokalen Artisten und Gruppen zusammen zu schaffen. Hier konnten sie von einer breiten Plattform profitieren und die Diversität von der Lützeburger Kulturszene konnte auf ihr geholfen gehen.
Allerdings waren mir ziemlich verwundert über den Ausruf von der Madame Burgermeisterin an einem Artikel, den der 24. September am Letzteer Wort publiziert ging ist. An diesem Artikel hat Madame Burgermeisterin aber ein froh über das Budget von den Festivitäten rund um den Thronwechsel Folgendes gesagt: Wir haben dezidiert, für den Moment keine Zahlen zu kommunizieren. Es gibt zwar präzisiert, dass 98% vom artistischen Budget und lokalen Artisten gehen, aber die Journalisten gehen während der Pressekonferenz keine weiteren Informationen über die Gesamtsumme oder die betroffenen Budgetsposten kommuniziert. Nachdem die Stunde ist dringend froh und Schafrot gestaltet haben, für den Thronwechsel kommen sie aber nicht auf den Ordre du Jour. Und gouf mal erklärt, es gibt noch keine genauen Details gehen, und dafür können wir nicht darüber antworten, respektive Dringlichkeit von der Frau, wie du findet geht. Das ist die ganz andere Weise, wie man dieser Situation an der Frau sowohl von der Presse wie auch von mir als Gemeinderat umgegangen ist ziemlich problematisch, weil es sich um öffentlich Gelder handelt. Die Steuerzahler haben ein Recht auf eine komplett und transparente Information über den Gebrauch von den Steuergeldern. Das ist eine essentielle Kondition für Vertrauen und Verantwortung von den öffentlichen Institutionen. Budgettransparenz also fundamentale Prinzip für gute Gouvernance und trägt dazu bei, Projekte, die mit Steuergeldern finanziert gehen, zu legitimieren. Darüber hinaus wird auch wichtig gewesen, dass der Wort über das provisorische Budget für Thronwechsel stattgefunden hat, weil an anderen Gemeinden war das ja möglich. Diedling war da ein Beispiel. Und dafür erlaube ich mir folgende Fragen zu stellen. In welchen Budgetsposten sind Feierlichkeiten rund um den Thronwechsel den 3. und den 4. Oktober 2025 finanziert gehen? Wie hoch war das provisorisch vorgesehene Budget von der Stadt Lützeburg für das Event? Wie gedenkt die Stadt Lützeburg der Bevölkerung eine detaillierte und transparente Kontabilität von diesen Kosten zu präsentieren? Und schlussendlich, was sind die Argumente, die man am Bürgermeister dazu gebracht haben, für Thronwechsel nach keine Informationen über das Budget an diese Feierlichkeiten zu geben? Vielmals merci für die Antworten und für das. Merci auch, Madame Milchen. Und merci für allem für die Einleitung. Ich meine, den Thronwechsel, die Puerdech, die wir zusammen verbracht haben, war wirklich ein Moment hier in der Stadt, an dem Land, den für uns Land wichtig war, an den die Leute zusammengebracht haben. Und ich meine, den wichtigsten Satz und der schönste Satz, den du gesagt hast, als wir der Grand Guillaume Oves auf der Bühne, auf der Hauptbühne gesagt hat, die Feierlichkeiten, die man hier hat, den ganzen Tag, als nicht, wir feiern nicht den Mann, wir feiern ein Land. Wir feiern ein Land, das eben wirklich zur Summe fand, und das war ja der Sinn auch von der ganzen Durchstellung durch das Land, wo die verschiedenen Sparten von unserer Gesellschaft gewiesen sind. Wir hatten die Summen effektiv nicht am Budget, weil ihr wisst, so wie wir lo am Gang sind, das Budget abzustellen, als das Budget für 25 als am September, Oktober letztes Jahr abgestellt ging, und gelebt man da, wo es nach kein, da war den Grundschema von dem, was finalement aufgelaufen ist, das stand in dem Moment noch nicht fest. Konnte man also effektiv beim besten Willen das nicht an dem Budget festhalten. Wir haben ja hier an der Gemengekontabilität die mehr große Flexibilität, lassen wir so, wie der Staat, weil wir eben am Kader vom Budget rectifier können die Suen vorgesehen. Es kann natürlich aber nicht ausbezahlt gehen, die Suen am Budget festgehalten sind. Das heißt, Orlo kann nicht ausbezahlt gehen, wenn es nicht am Budget, an unserem Budget rectifier, den wir dann hoffentlich am Dezember werden stimmen, wird also mehr als wie das, was wir vorgesehen hatten. Ich meine, wir hatten 3 Millionen vorgesehen, wird also mehr als, da muss man für das Budget rectifier stimmen, für das die Suen können ausbezahlt gehen. Ich muss auch sagen, dass das meist, also dass man nach ganz wenig Faktoren ranholen. Ich meine, das knapp ein Drittel, wo schon Rechnungen da liegen, die Zahlen, die ich also so, dass das ein Budget sommaire, von dem wir ausgehen, die kann aber danach ein bisschen, entweder ein bisschen mehr hoch oder vielleicht sogar ein bisschen, auf verschiedene Punkte vielleicht ein bisschen manner sind. Das ist also das Budget sommaire. Was gesehen wir lo 4,
Und da tun wir eben noch lo am Budget, das wäre der lo, sobald wann de Budget an Kommissionen kommen, haben wir an dem Budget rektifiert 4 gesehen. Also, für den Glas, wir hatten ja 2 große Events, kann ich sagen, mir Stadt Lützeburg. Das war einerseits der Glacis, alles das, was Glacis war, das hatten wir uns verpflichtet zu überholen an den Tag für den 3. Natürlich das, was heute Knödler war. Wenn ich da mal aufhänge, den Knödler, das waren 215.000 Euro. Das ist also Tribünen und Dekoration an noch Barrieren rundherum mit den neuen eben Plakaten, schöner, die weiß, ganz rundherum. Den Glacis selber, das war wirklich alles, was Glacis war. Alles, was nach auf der Roter Brick war und das, was am Land war, das ist auf die Rechnung von der Regierung. Mir alles, was Glacis war, außer Drohnenshow. Außer Drohnenshow, alles, was Glacis war, das zu mir überholt. Und wir hatten das ausgemerkt mit der Regierung und eben noch mal am Haff, für das ganz soll sein. Wir hätten auch können denken, dass wir als Staat lang Konzert gingen machen, und die anderen gingen eben die Sachen machen am Rest vom Land, nur den Gesprächen, die wir hatten mit der Regierung, mit dem Haff, mit dem Laurent Loschetter, wo man aber effektiv fand, dass es für uns Land, auf die Allgemeinheit, besser wäre. Man könnte ein viel mehr kohärent an Flottbild von unserem Land durchgehen, wenn aus dem Ganzen auch ein ganz gemerkt ging, noch gedurcht wird als ganz. Und wenn wir ein Konzert gemerkt hätten, dann hätten wir dann, lass mal so, einen Glacis gemerkt, so wie das für 25 Jahre war. Wir haben dafür gesagt, wir sind bereit, dass wir alles, was Glacis dann oben stattfindet, das überholen wir als Stadt Lützeburg. Und da sind geplant 4 Millionen. 4 Millionen, wo eben natürlich Tribünen, 10 selber der größten Devis ist, weil das eine 10, wie sie noch nie high war und noch so ganz selten ist. Wenn der das also dort zusammenzählt, da fehlen aber noch 2 wichtige Volleyen, und das ist den Volley von materielle Security, weil wir müssen rundherum noch immer Glacis an der Woche also der Betonsblick oder Barrieren, wie hießen sie, Terrassbarrieren, das alles, das ist den Volley, also Security, mit denen das für die 2D, ja, das war sowohl den 3. wie den 4. Die Volley, das ist 450.000 Euro an den Volley Gardiennage, Security, weil überall wäre ja auch Leid, als 180.000. Wenn der Dolo alles zusammenzählt, da kommen wir auf 4.845.000. Voilà. Wenn mich da fragt, ja, sind noch nicht, aber nach Überstunden gemerkt gehen, ja, es sind auch viele Überstunden gemerkt gehen, ganz viele Überstunden, weil ich muss sagen, es war ein formidabel Zusammenarbeit zwischen all den Services von der Gemeinde, aber auch mit dem Staat zusammen. Und wir hatten da ein 1377 Überstunden, die aber nicht unbedingt ausbezahlt gehen, weil Beamten, die können die ja auch, aber besonders Salarien können die ja auf den CET holen, das heißt, sich abschreiben. Und wenn ihn das dann ausrechnen, dann ist ein Salär moyen, da wären wir da bei 57.000, gehen wir davon aus, Talschen höldet auf der CET und Talschen höldet ausbezahlt kriegen. Aber bon, das wissen wir auch noch nicht am Detail, aber da sind wir bei einem Summe von 55.000 bis 60.000 Euro. Voilà, wenn der das dann noch dabei zählt, dann sind wir auf der Zahl, die ich für drüben gesagt habe, 4.845.000 plus dann 55.000. Dann ist das, was die Stadt Lützeburg für den Tag, für die 2 mehr, die aber viel mehr Zeit bräuchten, für das zu präparieren. Meine Freunde gesehen hat, was Glacis las war, du hast über dein Wort 10 Tage geschafft gehen, für das
abzubauen, an die Leute, die hier auch müssten bekästigt gehen, die hier müssen essen, und das alles als an denen Summen, die ich schon genannt habe, als du dabei. Voilà, ich meine, ich sind da an am Budget, wie gesagt, sind die alle Gure sind die dort Summen am Budget rektifiziert, können dann die Rechnungen, wann der den dann unholt, wo ich mal davon ausgehe, können dann die Rechnungen, wenn sie dann alle ankommen sind, auch bezahlt gehen. Voilà, und da kämen wir bei einer ganz wichtigen Frage, die von der Madame Brümmel über die Automatisation des Versement des aides sociales communales. Madame Brümmel. Merci für das Wort, Madame Bojamisch. Ja, rezent, also ganz rezent, das ist auch schon im Sommer, hat die Regierung dezidiert, dass die Ausbezahlung von den Allokationen von der Vie chère, denen Leute, die in Urrechtrup haben, automatisiert soll gehen, und dass dann eben auch am Niveau kommunal übertragen wird. Und ich hatte mich froh, den Auszug aus dem Communiqué de Presse dabei gelöscht, wo daneben steht, dans le but de lutter également contre le non-recours des prestations sociales communales, le Fonds national de solidarité communiquera à l'avenir d'office aux communes les données des bénéficiaires de l'allocation de vie chère résidant sur le territoire des communes respectives. De cette manière, les administrations communales auront la possibilité d'introduire également un automatisme de versement des aides communales calqué sur l'allocation de vie chère. Wenn ihr auf den Site von der Gemeinde guckt, dann finden wir aber keine Informationen. Also das hat geändert. Mit denen wir einfach geguckt haben, steht nicht, dass so ein Automatismus schon en place gesagt wird. Und du willst nicht mehr erlaubt, für Frauen dazu zu formulieren. Kann der mir sagen, wie viel Leute, die hier an der Stadt hier Residenz haben, aktuell auf der Liste sind vom Fonds national de Solidarité, die also ein Urrecht hätten, wie hoch den Taux vom Non-Recours ist, was man ja DAX als Problem schon genannt haben, also den Non-Recours, sowohl was die Allocation de Solidarité angeht, aber auch die Prime d'énergie. Was die Ampleur ist von den Zuwendungen, einerseits par rapport zu den Beneficiären, aber auch was den totalen Montant angeht, den wir hier der Gemeinde dann versieren. Und dann, ob es aktuell so ein Automatismus gibt, was die Allocation de Solidarité geht oder an die Prime d'énergie, sodass die Leute, die Rechte darüber haben, direkt die Summen ausbezahlt kriegen. Wenn es das nicht gibt, für was gibt es das noch nicht? Und hat will es als Chefverrat das aber anzuführen, für notamment die Probleme von Non-Recours zu begegnen. Ich meine auch an der Sozialkommission, wenn ich dann die Retoure noch vom LISA hat, par rapport zum Sozialmonitoring, als der Non-Recours, aber das als wirklich Problem genannt gehen. Dafür meine ich, das vielleicht wichtig für halt die Armutsbekämpfung besser an den Griff zu kriegen. Merci vielmals für Antworten. Merci auch, Madame Kahn. Ja, vielmals merci. Merci auch, Madame Brümmel, für die ganz interessante Frage, die uns auch schon am Chefverrat effektiv beschäftigt hat. Mir für dich mal, ob konkret Fragen mit konkreten Antworten antworten. Bis der 25. September hatten wir das Jahr 5.219 Demanten, die am Anfang prä-ausgefüllt waren, die wir den Leuten geschickt haben, den Beneficiären. 2024 waren 5.368 Demanten am Ganzen. Übrigens, Stadt Lützeburg kriegt 2 bis 3 Mal Jahre Liste vom Evanes, weil die auch immer ein Jour gesagt haben. Und die wird gesehen, genau da als ein bisschen den Quack für den Automatismus, den wir schaffen, aber drin. Von den 5.219 Demanten, die schon geschickt sind, das Jahr haben 3.089 eine positive Antwort gekriegt. 238 Demanten sind refusiert, weil die Leute einfach nicht mehr an der Stadt wohnen, zum Beispiel. An 1892 Demanten sind auch an Attente, wie ich schon gesagt habe. Die hat vom Non-Recours geschwärzt, das ist richtig. Allerdings sehen wir, dass den Taux de Non-Recours
konstant draufgegangen aus die letzten Jahren. An der Loch 2024 bei 12%, für 2025 kann ich das ja noch nicht so, weil die Jahre noch nicht drüber ist. Wie gesagt, wir schicken ein Formular pré-rempli, die Leute, das ist alles ausgefüllt, just Bankkontosnummer müssen sie nach drauf schreiben. Und da als von den Problemen, ich habe aber beim FNS noch gefragt, und das ist aber möglich, dass das auch als Automatismus in dem Moment ging gehen. Nach vielleicht ein Wort zu den Montanten, die variieren je noch größt vom Staat. Sie sind via Reglement kommunal fixiert. Das geht, also an der Moyenne sind es 831 € pro Beneficiär für 2024 und das variiert zwischen 220 € und 2030 €. Da seht ihr, dass die Forschung aber relativ breit ist. Und letztes Jahr war das Budget total 3.623.715 €. Das Jahr sind wir bis lo bei 3,7 Millionen, das heißt schon ein bisschen mehr. Wir gehen davon aus, dass wir am Ende vom Tag bei 5,2 Millionen werden sind von Eden, die wir hier ausbezahlen. Nun ein zum Automatismus. Wir wollen das machen mit eben zwei Sachen, die kompliziert sind. Das ist mal gelöst, weil der FNS dann aber kann den Bankkontosnummer direkt überholen, respektive uns direkt durchgehen. Das wusste man nicht, ob das möglich wäre. Das wird noch ein bisschen kompliziert, dass der FNS auch mal Jahr bezielt, notamment wenn zum Beispiel ein Kind auf die Welt kommt und so weiter. Das heißt, wir müssen am Gange da zu gucken, wie in das eventuell kann regeln, für das durch ein Automatismus von unserer Seite dann geht. Das gefällt mir einfach und da ging morgen Tod und noch Rekurs ganz sicher aufsetzen. Wir schaffen ganz sicher darunter, wir müssen auch ein paar technische Sachen lesen und dann hoffen, dass das so kann funktionieren. Vielmals merci. Merci auch. Und ich ging dann noch eine Question urgent von Madame Branca holen. Ihr wird Schule umkommen. Madame Branca. Merci Madame la bourgmestre pour la parole. Cela fait plus de 3 semaines que les enfants fréquentant l'école du Kim, plus précisément dans le container, n'ont plus accès à l'eau du robinet, celle-ci étant déclarée non potable. À l'entrée de l'école, des palettes d'eau en bouteille ont été déposées pour assurer l'approvisionnement en eau des élèves et du personnel. Cependant, aucune information officielle n'a été transmise aux parents, ni par la direction de l'école, ni par la ville de Luxembourg. Cette situation soulève de vives inquiétudes tant sur le plan de la santé publique que de la communication envers les familles concernées. D'ailleurs, dans le dernier conseil, j'avais posé la question à quelqu'un du membre du collège Chivinal et comme la situation persiste, c'est là que je me permets de poser des questions suivantes. Depuis quelle date exacte l'eau du robinet de l'école de Kim a-t-elle été déclarée non potable et pour quelles raisons? Quelles analyses ont été effectuées pour identifier la cause de cette non-potabilité et quels en sont les résultats? Quelles mesures ont été prises pour remédier à la situation et dans quel délai un retour à la normale est-il prévu? Quelles consignes ont été données au personnel de l'école concernant la consommation d'eau et l'hygiène, par exemple lavage des mains? Pour quelles raisons les parents n'ont-ils pas été informés officiellement de la situation? Et quelles mesures la ville compte-t-elle mettre en place pour garantir une communication rapide et transparente à l'avenir? Le collège Espinal peut-il m'informer si d'autres problèmes persistent dans la nouvelle école de Kim? Et d'ailleurs aussi, il y a des résidents qui demandent aussi si l'eau du robinet aussi de résidents sont aussi potables, s'ils peuvent boire, parce que il y a plusieurs questions concernant ce genre de problématiques, disons. Merci. Vielmals merci, Madame Branca, für Ihre Frage. Und dann den Paul Galles kriegt als Schulchefen dann verwaltet. Merci vielmals, Madame Branca. Ich meine, das ist eine Premiere. Ich meine, das ist eine echt froh hier am Gemeinderat und der Schafferrat. Und das ist direkt eine wichtige Frage. Merci dafür. Das ist so, dass der an ihrer Frage, an der schriftlichen Frage, hat geschwärzt von dem neuen Gebäude, das ist 3 Rue an Beffort. Ich meine, das ist an da nicht formuliert, weil das tatsächlich nicht das neue Gebäude, um das es geht. Also die Extension, die abgegangen ist bei dem Gebäude,
also mir sind wirklich froh, dass es da ist und dass es gut lebt. Mit geht das Gebäude Feierrühr an, das die große Containerbau, der modulare Bau, den man, wenn ihr an die Straße rauffährt, vom Boulevard könnt, als direkt auf der rechten Seite mit dem großen Schulhafen raus. An sich also so, dass regelmäßig von der Stadt Lützeburg mal Kontrolle vom Wasser gemacht, die regelmäßig, und noch die letzte regelmäßig Kontrolle vom Wasser war da wunderbar an der Reihe, da war gar nicht festgestellt in den Hai. Also so, dass man an dem dote Gebäude, an auf den anderen Seiten haben wir eine Wasserkontrolle zusätzlich gemacht, und zwar, weil den Agreement vom Foyer scolaire erweitert ging, als durch das Extension dabei kommt, als ein Agreement mit groß ging, und da gehört seit Prozedur 4, dass ein Wasseranalyse muss gemacht werden, überall da, wo die Kinder vom Foyer scolaire an dem Moment da verdeelt sind, unter anderem so an dem Gebäude Feierrüh an Beforum, da das geht. Das ist am August gemacht, da kommen echt Resultate, und das wird die gefragt, was du genau gefragt hast, das Qualität Bakteriologik, Physiochemik und Spektroskopik, du weißt man am Beislerweg wahrscheinlich besser Bescheid, was das alles ist. Aber da sind eben eine ganze Reihe von Sachen aufgefragt, und das Einzige, was aufgefallen ist, dass der Wert für die Legionellen an der Luft war, dass den also erhöht war. Das ist durchaus ein Phänomen, das wir könnt, wenn an einem Gebäude während einer Reihe Zeit, zum Beispiel am Sommer, wenn nicht so viel gebraucht oder gar nicht gebraucht wird, wenn dann Wasser abgedrängt wird, das ist durchaus ein Fall, den öfters wir könnt. An dem Moment, als eben eine erste Analyse geschickt ging, da konnte man ein erstes Resultat, da wurde eine Konfirmation gefragt, da konnte man ein zweites Resultat, den 16. September, also direkt am Anfang von der Schule, und dann direkt einen Tag drauf wurde dann eben festgestellt vom Service Bâtiment, dass das dort eine Wert, dass die für uns als Stadt Lützeburg nicht an der Reihe ist. Darauf sind von all die informiert, die betroffen sind, das Service die so natürlich von allem, da kann man dann Beisel dann drüber gehen, das Service Bâtiment, weil sie müssen dann um System schaffen. Übrigens, und das wird man dann Beisel wahrscheinlich schon besonders betonen, als das Wasser wird an die Schule rackend, also wird das dem großen Reso an die Schule rackend, das tippt an der Reihe, und das am Reso selber an der Schule, wo dann die Legionellen sich da gebildet hat. Und das heißt, das nicht doch für die Residenten ist das überhaupt nicht schon darum. Das betrifft da just an dem Moment das Gebäude. Und dann an dem Moment, als eben sind die als Prozedur urgelaufen, an noch Enseignements informiert gehen. Wir haben dann mit der Inspektion de Santé geschwärzt, und die Inspektion de Santé, die hat als eine Interpretation von den Werten nicht gesagt, Konsumation vom Trinkwasser als kein Problem. Das ist kein Problem, muss ich gesagt. Also das kann den so gut trinken. Die Legionelle sind nicht ein Problem an dem Moment, wo sie als Aerosolen, das kann man auch vom Covid, die Aerosolen also als Mini-Partikel in der Luft sind, zum Beispiel, wenn ich mit dem Wasser duschen oder wenn das Wasser an der Klimaanlage benutzen oder wenn es als Warmwasser irgendwie verdampft. Und das sind lauter Sachen, die entweder nicht gemacht werden oder die da vermieden sind. Wir haben par Präkaution, einfach par Präkaution, par Prävention, wir entschieden, bis wir die dritte Analyse, die definitive Analyse, dann haben wir das Haut am 20. Oktober, dass wir mindestens bis Haut einfach mal ein Trinkwasser zur Verfügung stellen, einfach so par Präkaution, über Vorsicht können die sagen, das wird nicht konsumiert, das wird nicht getrunken, und wenn es benutzt, geht dann noch just kahl aus den Krinnen, nicht warm. Das geht den Enseignants, an den Edukateuren, den Erzieher, also Edukatrissen mitgedeelt. Wir haben keine grosse Kommunikation mit den Eltern gemacht, weil das war eine Aufschätzungsfrage, weil sich das Problem kein grossen ist, kein großartigen, mit mir eigentlich als Präkaution, Prävention stark reagiert haben, wollten wir aufschätzen, schafft den nur eine Unsicherheit oder schafft den sie nicht bei den Leuten. An sich konnten Kanner eben über die Enseignants und die Edukateuren und die Edukatrissen dann noch erklärt, was da los ist, wofür das da los ist, mit dass das sich eigentlich kein Problem durchstellt. Ich meine, das erklärt von meiner Seite mal die Fragen, die Dialog gestaltet hat. Und dafür, also ich meine, ob die Frau, ob lo an der neuen Schule, so der Lot vorgestaltet und irgendwie so etwas schwierig wäre, da geht es nichts Neues. Also wir hatten nach einer Reihe Definitionen, ich meine, ich hatte das am letzten Gemeinderat kurz erklärt, nach einer Reihe Definitionen, die gemacht haben, gehen, die aber kleiner Art sind, und die gehen einfach auf höhere Mesure gemacht, am besten immer während der Zeit, wo die Kinder nicht an der Schule sind, sodass sie nicht gesteuert gehen. Voilà, ich meine, das ist von meiner Seite alles, was ich kann. Merci, Madame Beisel, seht den Namen, Volé. Merci, Madame Burgemeester. Merci de Herr Galle. Sie hat schon den Großteil von den Fragen beantwortet.
Ich will ich nach Enker so als ein Wasserservice möchte regelmäßig Kontrollen an der Stadt Lützeburg machen wir sogar 3-mal mehr Kontrolle wie legal Minimum als weil ihr wisst mir Quellen am Seebaswasser am mixen am mir hätte gerne die beste Qualität vom Wasser. Hai auch die Kontrollen die gehen Minimum immer am Mond gemacht an wie gesagt das Hai und sich Schlossgang die echte Kontrolle sie gemacht gibt vom Foyer Scolaire selber weil den Paul Galles wird ich gesucht all als Infrastrukturen eher die neue Saison angehen, das ist dann Anfang September, als immer gesagt von Agreement, und da muss immer die Konformität vom Trinkwasserqualität beim Gesetz vom 22. Dezember 2023 concernant Qualität l'eau destinée à la consommation humaine muss garantiert gehen. Und hier waren nun sich bei enger Routinekontrolle am August, wo dann eben gesagt ging, dass das zu viel Konzentration von den Legionellen do an dem modulären Haus als bei dem Rez-de-chaussée foyer scolaire an oben drüber nach Grundschule. Du sind direkt als allem informiert gehen der Paul Galles hat das gesagt, auch Madame Françoise Vandel von der Medizin scolaire und sie noch nach einem Expert beigezogen, ein Spezialist von Wasserkontrollen von Wasserinhalten an die zwei Jahre dauernd auch die Analyse geguckt an einfach an das ist ganz wichtig, was der Paul Galles gesagt hat. Es war also kein Moment ein Gefahr, wenn in etwas gedrungen wird, mehr a titre präventiv, noch wie so titre präventiv general als direkt gesagt ging, kommen aber Wasserflächen für alle Menschen, das absolut keine Diskussion. Da können Händewaschen als überhaupt kein Problem bei kahlem Wasser, weil die Legionellen, die fängt nun ein eigenes Leben zu entwickeln zwischen 37 und 65 Grad. Bei kalem Wasser ist sowieso kein Problem. Und das Problem ist just bei den Aerosolen, das heißt nicht einmal bei den Duschwut, dann immer an der Luft geht, und da fangen die Legionellen an, irgendetwas zu bewirken. Bon, das haben wir alles gemacht à titre präventiv. Das ist so. Wie gibt man die Idee, dass da lassen? Wasserqualität für Aneisinfrastruktur sie garantiert dat Moment mit das von interner Infrastruktur und dafür das Servicearchitekt direkt Mama Enseignement foyer scolaire am Gang zu planen, zu gucken, was sie direkt können machen, flicken, für das an absehbarer Zeit Remenker Wasser an all Sorten von Utilisationen an der Reihe. Ich meine, das wollte ich für den Moment mal so. Merci. Vielmals merci. Ich ging für heute dann dort frohe Stunde abhören. Ich entschuldige mich beim Herrn Benoit. Ich verspreche ihm, froh als die nächste Kehr, die allererste. Weil das ist auch ein lang. Das ist ein lang. Dafür. Bon, aber wir sind über die halbe Stunde. Merci vielmals für das Verständnis. Und da kommen wir bei den 5. Punkt von unserem Ordre du jour Zirkulation. Sind dort zu frohen? Herr Benoit, ja. Und den Herr Goldschmidt wollte keine Introduktion machen, nein. So lehne ich direkt los, das ist kein Problem. Das schenkt schenkt also alles an der Reihe. Okay, nee, schon vielmals merci. Wir hatten 3 Remarken, die aber mehr allgemeiner Natur sind, wo wir wollten darauf eingehen. Das erste wäre, die Situation sehr gehen mit der Petition, die am Val Saint-André geht, wo eng knapp 100 Leute gefragt haben, dass in do wirklich den Tempo reduziert, die Klonen war viel Durchgangsverkehr an war viel Vitesse. Ich wollte da einfach nachfragen, wie die Situation gesehen und analysiert hat, ob das weiter dolo will so zu machen, weil man trotzdem ein ganz Stroß von Leuten sich zu schmellen, dass selbst an ihrer soll passieren, dann gehe ich davon aus, dass ich der Sache unhölt, wie zu gucken, ob ich da etwas machen kann, vielleicht hast du schon etwas zu berichten. Da wäre ich aber auch auf einer ganz interessanten Veranstaltung, wo Madame Kahn auch war. Das war nämlich am Anniversaire von Provelo. Und da war die Mobilitätsministerin, die auch da war, die 2 Sachen do am Anfang annonciert hat, die bei mir hängen geblieben sind. Das eine, das ist, dass gesagt hat, dass sie sich wirklich stark dafür machen, not einmal bei der Stadt Lützeburg, dass man auf garen Platz giffen so einen richtig guten Velosparking hinkriegen, wo aber Mengen Informationen noch den Schafferrot nicht so positiv gestaltet ist. Da wollte einfach nachfragen, wie der Position da überdurcht. Also mir meinen auf jeden Fall, dass es immens wichtig ist, dass von einem modernen Gar hat, wo viele Leute kommen, dass es doch wichtig ist, einen guten Velosparking dort zu haben. Natürlich
mich gibt interessieren, ob den Schafferrot mat op de Weg geht vom Freieren, aber auch von der aktueller Mobilitätsminister. Und was auch op der Soiree vu ProVelo gesot huet, war, dass sie sich wirklich stark dafür aussetzt, dass méi Farf benutzt wird für verschiedene Plätze, wo neidisch als Velosphäre aber vom Fußgänger zu trennen. Ihr wisst, für alle Ager ist eigentlich das Beste, wenn sie wirklich fiese trennt, mit das natürlich nicht überall machbar und da soll ihn dann aber Farf zum Einsatz bringen und ministerisch, die schenkt begeistert zu sehen, die Blo ministerisch für Farf anzusetzen auf den Plätzen. Wir fanden das a priori auch gut. Wir wollten noch do froh, wir wissen, dass der Staat, obwohl sie viel Budget hat, echt da knickisch mit der Farf umgegangen ist. Am Ende, dass aber eine ganz Reihe Forenpunkte gibt, wo das aber gut wäre. Ich so nicht eng, wo ich immer im Land fuhren, das ist an der Aller Avenue, wo gerade auf der Hälfte vom Busarrêt, da wo die Veloen mussten 100 Busarrêt lacht fuhren, dat ass wirklich eng Platz, die net optimal als vu Fußgänger ball net gesinn, dass du eng Velospist lacht geht. Wollt du fir frohen, ob wie den Mobilitätsschaffen de Punkt och gesäit, da sind op so geféierlichen Plazen, wo awer Risiko gëtt, töcht Fußgänger an Cyklisten an wo hin net unbedingt kann eng baulech Trennung machen, wat ein Optimum wär, dass du bist méi Fafgif ersetzen. An mat bo meeschte Schwegen enker gesot hun. Et muss fir eis auch net rot sinn, wie am Moment oft ass, muss auch nicht gering sie wie der Frankreich ganz so das, die können doch gerne blau holen. Hauptsache, ihr benutzt Farf. Du nicht das. Also wenn es so ein schön blau Farf wie dem Herr Werner sein Plover, dann Madame Gersch. Ja. Merci für das Wort. Ganz kurz. Wenn eine Disposition drauf wurde, dem Chantier geht an der Rue de Zens, und ich bin Haut nach da getrüppelt. Und ich muss sagen, das ist ein bisschen schwierig für die Fußgänger, weil auf der einen Seite geht, also kann ich nicht auf den Trottoir rübergehen und dann hört den einen angezeichneten Zebrastreifen für rüber zu gehen. Und die andere Seite, das letzte nicht durch parken, sind ein ganz paar die Schilder in auf der Danat gemacht, sodass der Fußgänger da ein bisschen Schwierigkeiten hat, für Lunch zu kommen. Und gerade eine Person zum Beispiel mit einer Pusse hat, die müsste Lunch kommen. Oder eine Person am Rollstuhl hat Schwierigkeiten. Dafür wollte ich just ein Freund oder dann ein Kind gucken, die Schilder vielleicht ein bisschen so positionieren, dass es für die Leute mir einfach ist, für die Lunch zu kommen. Merci. Herr Goldschmidt, schenkt wirklich alles an der Reize, weil wir keine Fragen zu den Maßnahmen. Ja, doch, Herr Goldschmidt. Merci, Madame Boemister, merci, Madame Gage und dem Herrn Benoit für die Fragen. Da wollte ich aber trotzdem die Leute so etwas Interessantes Ordre du jour nach vor, wo keine Frage gestellt ist. Das steckt Rue de la Barrière, geht so 30, wo zwischen der Longscher Straße und der Rue de Merle. Das geht so 30, was am Anfang nicht viel gesehen wurde. Und dann also eine weitere Phase vom Chantier nationalem Niveau für am Val de Ham, für do am PC 27 zu verbannen, das auch en cours. Was den Zens angeht, wenn wir ein Chantier haben, ein privates Chantier, da wird das ja angefragt, und dann also um dem und der Firma, die das Chantier möchte, für die Beschilderung zu machen, dafür so ich Madame Gage, merci für die Information, die wir weitergehen, dass die Chantier kann kontrolliert gehen, ob den selon les règles de l'art so du hingeschaut, dass nicht bei so Chantien das Eisservice unbedingt Schilder, aber normalerweise meint Entrepreneurin, der direkt aussieht, wer lo ugefragt, und dann hört es natürlich einen zusätzlichen Kostenpunkt. Den Herr Benoit hat 3 Remarken, die ich am Val Saint-André, ja, wir kriegen auch letzte Woche oder so für ein 10 Tage die Mail mit den Signataren. Und wie das üblich ist, wollen wir das ganz seriös, und das geht an den Service für Evaluation, und das ist en cours, sodass wir da noch kein Antwort tun, wie man da, wie es auf geht, aber das wird an den nächsten Tagen kommen. Und wir holen natürlich alles, wenn wir von Bürgern Doléanzen rankriegen oder eine Petition, holen wir das ganz seriös, und dafür, für dann bei den Bürgern zu sein, holen wir doch die Bürgerbeteiligung ganz seriös. Und dafür, wenn man das los seit längerer Zeit so und seit Jahren so, geben wir gerne auf der Place de la Gare eine Bürgerbeteiligung machen. Und das haben wir 4 Jahre gesagt, und das haben wir auch noch lo. Bis Stand heute sind wir nicht überzeugt, dass das das bestmögliche Projekt ist für dahin, und dafür geben wir gerne
eng Biergerbedeelung do hunn fir ze kucke, wéit Leiit dat dann do gesinn. Wat Pfaaf ugeet, das net so, dats en einfach Burdem Pfaaf man Pinsel rondëm geht der Pfaafmech, do geet doch drëms fir de Belag an enger gewëssener Pfaaf, dem noéi do hinner so ze leen, dat se och net einfach do drwer rutscht, wann e man wëlle kënnt. Dofir net so einfach, dat se seet op Di Dokreizung gimmer lo Pfaaf machen. Jummer an der Zäit hummer trott waren mat Pfaaf gehät, wo man getrennt hunn tschen Fosgänger a Wëllosfuer. An da kom noch Leute so als Mäderem neiblo Pfaaf oder wéng Pfawer oder rot Pfaaf drüber. Nee, wir mussssen de ganzen die Plättecher dann wieselen. Wir gucken, ob wat do méiglech ass, also wéi man können hauptsächlich die Geforepunkte wäsch kräen an wir werden do schon Lesungen fannen an noch die richtig Pfaaf, da Südfried zufrieden ass hauptsächlich der Südfried gesäit an das fir de Wëllosfuer am sichersten ass. So nicht Merci fir no Lehrstuhl. Voilà. Da ging ich für dich, wie immer, geht dort Herr Boissante nicht do, als mit Madame Milchen hat da überholt, die für dich zum Wort stellen, wo die Linken, nicht die Linken, pardon, wo die Sozialisten dagegen sind. Wen ist dann ever dummer d'accord? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Merci. Und dann all die anderen, wen ist du damit d'accord? Voilà. Merci vielmals. Dann kommen wir auf den nächsten Punkt von unserem Mot du Jour, Konventionen. Und da machen wir, wie wir das gewinnen. Der Reino, wer will zu wer schwätzen? Herr Philippa. Nummer 4. 4. Herr Benoit. Madame Müller. 14. Und Herr Werner. Geht um Fond vun de Logement, also die Quoten Schlo Nummer net. Das 6. Die bei Langfuhr. Nee, Rue Leonardo da Vinci. Nee, voilà, das staat, ja. Okay. So, an den Herr Radu, ja. Herr Radu 6. Ja, Madame Constantini. Okay, so, dann machen wir das für dich, werde ich sonst vergessen. Sind wir mit all den anderen d'accord? Ja. Den hast du mit d'accord? Okay, merci. Dann fangen wir bei der Feierung. Herr Philippa. Merci, Madame Oermächtig. Hier geht es um einen Akt d'échange vom 9. Oktober, wo die Stadt Lützeburg 2 Terrain von zusammen 25,10 R und Gesellschaft Cotin SCI cediert. Den ass an enger Geringzone an den anderen als der laborable angezeichnet. An Kontrapartie kriegt Stadt Lützeburg de Klostergärd am Grund den auch 25,10 R ausmischt. Ich habe praktisch an all Gemengerot Gelegenheit für mich eng neue Akquisition von der Stadt zu freien, den direkten a positiven Impact der beiden Patrimoine huet. Ich erinnere daran, dass die Stadt das City Hotel gekauft hat oder lo für 3 Wochen die freie Konstrukterei Huss und Boulevard La Petrus. Das sind markant Gebäude an der Stadt, die zu ihrer Geschichte gehören. Hier geht es um den Klostergärd, um Fuß vom Bock, nur beim Stierchen am Herz vom Patrimoine Mondial. Das ist ein wesentlich exponiertes Site an unserer historischen Stadtlandschaft, für der hier Soin Lützeburg Altstadter Festung letztes Jahr als Champion and Leader of Historic Cities ausgezeichnet wurde. Mit einem Mikroklima präsentiert der Klostergärd die typische Terrassenlandschaft von Lützeburg, wenger das Heizanter 1562 attestiert. Das Intramuros Gärd illustrieren, wie diese spannende Festungsmauern während ihrer Belagerungen ernähren konnte. Göster a 4 Göster as Luga aufgeschlossen gin, aber wir freuen uns all für Gewurt zu gehen, was wir Sitten an Installationen erhalten bleiben. Hier am Klostergärd hat Stadt Lützeburg 2004 am Partenariat mit der Landesgartenschau von Trier Wengert gelöst. Der Klostergärd ist auch ganz dem Thema Agrarbiodiversität an dem Erhalen von traditionellen Pflanzenarten gewidmet. Der 16. September war heute die rezenten Stadt da drauf ließ. Der Service des Parks von der Stadt bekümmert sich den Site. Der Site ist nicht am Kader von Events, Porte Ouverte oder Visiten zugänglich. Visuell hat die Stadt Lützeburg den Klostergärd gelohnt, mit einer Rekonstruktion des Sites für Beil von all 3 Jahren.
De Site leiit net nëmmen historisch relevant, sein Aménagement an Terrassen ass authentisch an huet en gros historisch Valeur. Den Entretien vun dee Maueren ass gros, well sie dürfe just nur de Kriterien vun der Protektion patrimonialer Standgehale ginn. Die Herausforderung ass emso méi gros, fir wann en de Site well öffentlich zugänglich machen. Die historischen Terrassen sind an der drische Bautechnik gebaut. Kunst vom drische Mauerbau steht hinter dem November 2018 auf dem nationalen Inventär vom immaterielle Kulturerben an Santer Dezember 2024 auf der UNESCO-Repräsentativitätsliste vom immaterielle Kulturerbe von der Menschheit. Zu den historischen Gärten haben am Grund hun auch Bongerte geheiert. Kultur von den Bongerten als Santer diesem Oktober nationalen IKI-Inventär. Wann ihn also diese wunderbare Site will fachgerecht erhalten, verlangt das Großkenntnisse an eure konsequente Budget. Dafür bin ich froh, dass der Klostergärten eine Antenne von der Stadt Lützeburg können und dass ein Entretien fachmännisch gelegt wird, an der Hoffnung, dass der Site nach mehr accessibel wird. Hier beginnt sich der Patrimoine mondial an der Patrimoine immateriell an einer exzeptioneller Stadtlandschaft. Vielmals merci. Merci auch. Herr Philippa, für die 100%ige Approbation zu dem Tosch. Alles, was gesagt wird, wird uns effektiv dazu bewogen, den Tosch dort zu machen. Stellen den also zum Wort. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Merci. Unanimität. Da kommen wir zum Punkt 6. Herr Benoit und Herr Radu. Herr Benoit. Ich kann mal fischen, dass Herr Radu gerne die Introduktion mich jetzt erklären, worum es geht. Dann ist es noch ein kleiner Satz dazu beizufügen. Ich kann das aber auch machen, wenn muss sein. Ja, als Präsident will hier wahrscheinlich das am nächsten selber erklären, wie ich es kenne. Aber dann machen wir das so. Herr Radu. Ich muss merci für das Wort. Das ist ein ganz großes Projekt, das um Kirchbirch geplant ist, schon lange geschafft wird. Von einer Revolution schwarz ist schon seit Jahren, wo geschafft wird. Aber finalement feiern uns Reglemente, aber da sind so viele Details dran, dass die wollen muss immer um Details denken, die Sachen adaptieren. Hat jeder also drum der PHP-Land vor. Ja. Es geht nicht um die PHP, es geht um die Konvention de mise en œuvre. Konvention cadre, ja. Ich wollte sagen, es geht hier um die PHP-Land, für die man nicht gestimmt haben. Dem, wo man bei der Modifikationen her nur Modifikation beim Urbanismus nach eine Modifikation von den punktuellen von den Terrain, die an der Basis sind von dem zukünftigen PHP. An der Zeit als eine Konvention, das ist auch ein rarer Fall, man hat man auch bis noch nicht gemacht, für so eine Konvention zu machen, eher mal ein PHP stimmen. Ich gehe noch vielleicht nicht an alle Details ran, aber das ist eine große Technizität. Und das ist von so die Technizität, das bedingt durch natürlich Spezifizität von unseren Reglementen, vom PAG, aber auch von nationalen Reglementen. Gleichzeitig ist es immens wichtig, dass wir so eine Konvention schon machen, für das wir ja nur keine Zeit verlieren, weil oft die stimmen mal PHP und dann geschieht 10 Jahre oder 15 Jahre nicht, weil effektiv diese Akkoren sind oder die Akkoren nicht finden, die zwischen den Proprietären, wie ihre Membrement soll stattfinden. Und heute dem vierten Graph, der doch nicht vierte Graph, und das war mir ganz wichtig, dass wir in der Kommission noch auch detailliert beschwert und noch konfirmiert. Wir greifen hier nicht dem Wort vom PHP für selbstverständlich behält den Gemeinderat all seine Rechte beim Wort, wenn der PHP uns vorgelegt wird, für den an aller gewünscht zu diskutieren, gut zu heschen oder zu amendieren, da wo die Gemeinderat meint, dass wir etwas geändert gehen, dafür das nicht vorausgeholt. Wir wann nicht dann gestimmt wird, wissen wir schon, wie das dann soll umgesetzt werden, erwähnt Parzellen, ob die Einzelproprietären, die Hauptproprietär vom Foncier sind, sollen verteilt gehen. Ganz wichtig dabei aber auch, dass die Stadt Lützeburg die
à la base ganz wenig Terrain hat, durch vier gesehen ist, dass Stadt Lützeburg einen ganzen Teil Terrain kriegt für nicht für die Infrastruktur, also nicht für die Straße oder für Park, mehr für öffentliche Gebäude, die man natürlich auch eine bis d'envergure konsideriert, dass da kommen ganz viele Leute hier wohnen, das also ganz sensiblen de Quartier an sich praktisch, dass man da öffentliche Gebäude brauchen, also Schule, Sportsaal etc., und dass man dafür Terrain brauchen, das also auch klar an den die heutige Konvention gesagt hat, dafür ist das als einer Dürbel hin, das ist ein zweiter positiver Punkt. Einerseits hört man so wie der Membre hin soll gehen, und zweitens kriegen wir auch noch ein Terrain zugewiesen, die an den Patrimoine von der Stadt Lützeburg gehen, das Patrimoine Immobilier von der Stadt Lützeburg. Und du willst aus der dann von bei aller Komplexität von der Sache von aber wirklich ganz flott an uns sowohl an Service, aber auch all die anderen Parteien, die mit proprietär sind, mit verhandelt tun, den heute Akkord von tun, und wir begrüßen den also dann dafür so mehr. Vielmals merci. Vielmals merci auch, Herr Radus. Ich meine, dem ist wirklich nicht beizufügen. Das gucken wir mal. Ja. Vielmals merci, Madame Boemeester. Ja, also ich meine, von allem, was ich muss festhalten, dass wir schwätzen halt wirklich von einem extrem großen Territoire. Es gibt wirklich eine große Karte, die auf der Platz hier entstehen hat, viele Wohnungen. Und wenn ihr seht, viele Wohnungen, da seht ihr noch gleichzeitig, dass wir noch gleichzeitig, dass wir eine Wohnungsnot haben an der Stadt. Und dafür meine ich, dass es doch eben wichtig ist, dass die Stadt alles möchte, für zu gucken, dass so Projekte wie der Toten sehr fair gehen auf der einen Seite und dass so auch ein qualitativen Urbanismus da entsteht. Wir meinen, dass die Konvention, so wie sie als Haut Teil 4 leitet, wo man effektiv als Gemeinderat Neuland gehen, wie die Claude Radou doch gesagt hat, ich kann mich nämlich nicht erinnern, dass eine bescheidener Karriere von über 10 Jahren mal einen Kandidatenapproach gewählt haben, aber auf jeden Fall also so, dass wir das aber können unterstützen, weil die Idee auch wirklich steht, ist, dass voilà, aufgrund von ein paar Modifikationen von den Koeffizienten, da war auch möglich gemacht, dass für mich eine große BEP-Zone zu schaffen, also auch anständig Equipment Publiken zu machen, direkt die Frage von dem Remembrement so zu klären, dass wir nur an einer zweiten Phase mehr sehr viel kommen. Das heißt, wir können das dort just unterstützen, vom Hintergrund natürlich, und der Claude Radou hat doch schon gesagt, dass wir eine Karte von der dort Envergure machen, wir schwätzen trotzdem heute von über 4.000 Logementen, dass wir da nur als Stadt Lützeburg als wirklich müssen nach immens stark machen dafür, dass du einen anständigen Urbanismus hier könnt. Certes, donst wohnen, aber mit viel Kommerzen, mit einer anständigen Mobilität. Auf der Platz machen wir Fehler nicht, die wir auf einer Platz schon gemacht haben, und den Tram ist schon geplant. Mit dem heutigen Remembrement gucken wir auch, dass Schulen da hinkommen und so weiter. Das heißt, je mehr Mengen, dass heute eine Konvention ist, die auf jeden Fall in die richtige Richtung geht und dass der Approach uns eben auch hilft, dann hoffentlich mehr sehr für uns kommen. Ich will mal das Beispiel nennen. Ich kann mich gut erinnern, dass wir am Laufe von den letzten Jahren eine Konvention d'Exécution hatten von dem ganzen Quartier, den Tisch der Rue Anatole France an der Itscher Straße zu Bohneweg soll entwickelt gehen. Die hatten wir kürzlich am Gemeinderat von ein paar Jahren. Und ich weiß aber, dass der PHP, den wir gestimmt hatten, demnächst war ich mal nicht am Gemeinderat. Das ist just für zu sagen, dass die ganze Prozedur vom Remembrieren und so weiter so extrem lang dauert, aber in der Zeit dann etwas als hilft, da so ist das heute auf jeden Fall die richtige Approche ist. Weil das in dem heutigen Projekt zusätzlich auch noch wirklich gut gefällt, da das schon gesagt, wir schwätzen von etwas über 4.000 Wohnungen, aber hier werden da 1.000 ungefähr davon, dank den Instrumenten, die auf nationalem Niveau an den letzten Jahren geschaffen gehen, ein Feirel, also 1.000 direkt Logement abordabel sind, das heißt, da wird auch automatisch eine anständige Mixität sozial geschaffen gehen und wird auch garantiert gehen, dass du Leute, die wirklich Wohnungen brauchen und die auf dem ganz ungeheizten, ganz teuren Marché kein Pfannen, eben durch Instrumente, die an den letzten Jahren auf legislativen Plan geschaffen sind, werden dann hier auch eine Wohnung fallen. An dem Sinne können wir das unterstützen, an den Schafferrot dazu motivieren, für zu gucken, dass das Projekt sich hier sehr weiterentwickelt. Merci. Merci vielmals. Also, der
hat allen zwei so recht, an den WHI, den as effektiv jetzt dat zu verändern, wer uns Heinsburg andere Plätze geschieht, das dort Herr Benoit ganz recht. Und ich kann also nimmen den Konvention halt zum Wort stellen. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Unanimität. Merci. Da kommen wir bei dem Punkt Nummer 9, Herr Werner. Ja, merci. Ganz kurz. Bon, wir haben hier die Wand von 4 Logementen, die an der Quote fallen, mit Amphitheos an der Straße Da Vinci, an Darwin. Wir werden da doch mal drohen, stimmen die Konventionen noch mit. Die Frage, die wir uns immer stellen, trotzdem, ist immer, weil einerseits ist es natürlich wie die Situation, kann ich sich auch freuen, dass Personen nur am Genuss kommen von Wohnungen, die aber vom Preis hier relativ abordabel sind, wie der Nummer sieht. Und das ist ja auch gut. Die andere Frage, die sich immer stellt, dass die inwiefern ihn aber nicht den Bestand beibehält, geht das in den Amphitheos ist. Ich meine, als Vertreter so und dadurch meistens an den Kommissionen, ich wollte dadurch Remerke so gehe auf verschiedene Ursachen. Ich gehe davon heraus, dass ein Schäferrot sieht, dass der Staat nicht alle Logement kann halten, unter anderem auch wenn es der Gestion, weil die Papier ja das so. Von dat habt den Problem ist, also das ist ein Argument, das oft könnt. So, ja, du weißt das ja. Der Notstaat sich froh, ich denke ja, ob aber sich nicht Mittel gibt, wir können trotzdem die Gestionsaufgaben zu überholen. Mais bon, ceci étant dit, ich wollte das just so, dass das nicht all Chaos, weil könnte all Chaos, aber wir werden nicht mitstimmen, voilà. Merci vielmals, Herr Werner. Ich meine, ich habe gesagt, ihr stimmt mit. Weil Leute effektiv an den Genuss trotzdem von einer Proprietät kommen, geht das die wird Amphitheos. Also ich meine, das encouragiert aber viele Leute wirklich einen Erfolg zu machen. Und das ist gut. Mit kann Leben spielt halt so ernst, und dann müssen sie da, wollen sie es verkaufen oder müssen sie es verkaufen. Aber da sind wir dafür, zu einem verständlichen Preis für uns. So, stellen all die, ja, das sind da 3, 4, stellen die zum Wort, wen ist der mit d'accord? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Unanimität. Merci. Und dann bei Nummer 14, Madame Constantini. Merci für die Wort, Madame Bürgermeister. Ich wollte kurz sagen, dass wir diesen Avenant approvieren. Das Dokument hält eine Situation fest, die schon besteht. Mise à disposition von einem Haus an einem Depot an der Rue de la Syrie von der Stadt und der SBL Höllef Terrain wird so formalisiert. Die Gebäude gehen am Kader vom Projekt Logement encadré pour personnes souffrant de diverses formes de dépendance chronique genutzt. Die Kommission soziale hat einen favorablen und unanimen Avis aufgegeben. Merci. Merci vielmals, Madame Müller. Merci, Madame Bürgermeister, für das Wort. So wie mir dann der Sozialkommission erklärt haben, als das Konvention eine Richtigstellung von einem Projekt, die mit Caritas Accueil et Solidarité an der Rue de la Syrie gelaufen ist. Natürlich sind wir als Staat der LSAP froh, dass dieses Projekt, das sich über lange Zeit aufhängiger riecht, ohne eine Brechung weitergeführt wird, als Stimmen dafür mit. Dat Stadt Lützeburg ganz viel gut Sozialprojekte dreht als indeniabel, soll auch immer in der Strache gehen. Surtout gehen über von Gemengen, die einen großen Nachholbedarf haben. Mir für Eis, gerade haut an Eisenzeiten, wo alles ob Rentabilität, Effekazität und Optimisierung geguckt wird, stellen sich nach ein paar Fragen. Wäre es möglich, dass Stadt Lützeburg sich mit all seinen Sozialpartnern unter den Tisch setzt, für zu gucken, wie die Akteure im Terrain mehr eng zusammen schaffen, und so eine Kontinuität von der Prise en Charge für den einzelnen Beneficiäre kann assuriert gehen. Wie wir aus der Presse geworden sind, gouf letzte Freitag, den 17. Oktober, wenn ich mich nicht irre,
eng Umfrage über 12 von den Obdachlosen an der Stadt Lützeburg gemacht. Das war ein Umfrage von MIFA, aber wiefern war dort Stadt Lützeburg mit angebunden, respektiv wisst ihr, was aus dieser Umfrage rauskommt. Das wäre wichtig zu wissen, für eine bessere Prise en charge von den Obdachlosen hier an der Stadt können zu machen. Aus dieser Frage ergibt sich die nächste, die für uns trotz allen Antworten biselo wichtig bleibt. Wie viele Beneficiäre von den konventionierten Partnern haben wir an der Stadt Lützeburg? Natürlich ist das nicht genau zu beziffern, weil die Angebote ganz differenziert sind. Aber es wäre wichtig zu wissen, ob bei einer indeniabler, konstant wachsender Armut auch hier in der Stadt all die Beneficiären eine Prise en charge kriegen, die ihnen zusteht, oder ob hier muss eine Adaptation geschehen. So nicht merci. Merci auch, Madame Kahn. Vielmals merci, Madame Müller, auch für die dote froh. Merci auch für sowohl auch der Madame Constantini wie ihr für Ihren Soutien, was formalisieren, dass eine Formalisation von dieser Konvention angeht. Für ob frohen sind, was wir sitzen permanent mit diesen konventionierten Partner zu summen, auch unter anderem durch uns Leute von Avocoté, Interaktion, Wort Croix-Rouge, Hut und all die anderen CNDS. Und ich vergesse da ganz sicher, weil effektiv darum geht, auch die Leute alle guten en charge zu holen, das Suivi zu machen, an Schmengen. Und da komme ich direkt auf den Schluss von Ihrer Intervention. Es muss ihn aufpassen, dass nicht so viele Amalgam zwischen Armut, Risque de Pauvreté und Sans-Abrisme. Das sind aber nachher zwei ganz verschiedene Sachen. Und ich meine, Madame Brümmel hat Leute eine Frage gestellt, über Leute, die Hilfe kriegen. Da schwätzen wir von Armutsrisiko. Aber Sans-Abrisme ist aber nachher ein ganz anderes Thema, weil da ganz tags andere Probleme geht, notamment psychiatrische Probleme von Rechten auch. Bon, das ist viel mehr weiträumig so ein Schlummel wie die Armutsbekämpfung, die man natürlich auch machen. Sie haben letzte Freitag effektiv den Kontage gemacht, das ist kein Umfrage, das ist einfach ein Momentaufnahme, um zu gucken, wie viele Leute befanden sich im Moment im Territoire von der Stadt Lützeburg auf der Straße. Und da kriegen die auch, wenn sie das da wollen, ein paar Fragen gestellt, wie lange sie schon auf der Straße sind, für was auf der Straße sind und so weiter. Wo ihre letzten Residenzlieu war. Wir wissen natürlich Bescheid, schon die Kontage an die Liebe gerufen, wo ich nach Familienminister war. Und das ist das Familienminister, den das auch weiter möchte. Aber natürlich sind alle unsere Services damit angebunden, notamment alle unsere Partner, alle unsere Partner sind mit angebunden für die Kontage zu machen, sonst ging das doch gar nicht gut. Weil es geht ja darum, die Momentaufnahme zu einem ganz besonders konkreten Moment ganz stark zu gucken. Und das kann dann nicht mit zwei Leuten machen. Du musst da schon alle guten Partner aus dem konventionierten Sektor und noch andere Freiwillige mit dabei haben. Wir können Madame Bürgermeister von Schlüft, merci. Ja. Also entschuldigt für die Unterbrechung. Das sind Kappen, die man von der Luga nach Ivrig hatten. So, voilà. Wieso ich am Gang sind zu schwätzen, da kriegt er alle gewissen, die Kap, dass man einer Kron drauf, voilà. Das ist ein Kron drauf. Da sind wir alle Königinnen, Prinzessinnen und Prinzen. Aber bon, l'on ist seriös. Wie gesagt, das ist normal, dass aber 3D Stropto nach kein Chiffren, da sind nicht ausgewertet, auch zur Summe mit den Partnern, zur Summe vom Familienminister. Und sobald die Chiffren bekannt sind, bin ich ganz sicher, dass sie uns die natürlich werden kommunizieren und sie werden die auch sicherlich auch der Öffentlichkeit kommunizieren. Aber nachher, das ist ein Momentaufnahme. Da froh, wie viele Beneficiäre wir hier an der Stadt tun. Die Frage ist, ging ich mal einfach so unmöglich zu beantworten, weil wir einfach so viele Strukturen haben und so viele verschiedene Strukturen. Das geht vom Housing First, wo die Leute ja fest leben, die kann ich ja dann noch zählen, bis hin zu halt den Neuen, wo alle nicht vielleicht andere Leute sind. Da will ich so, dass geschwind Wandtraktion abgeht, die ist nicht um Territoire von der Stadt Lützeburg, sondern um Territoire von der Gemeinde Sandweiler. Das ist ganz fluktuant. Und dann haben wir natürlich auch eine Konvention, zum Beispiel, für ein Stadtbeispiel zu gehen, mit Jugend- und Drogenhilfe,
Begriff, mit die Konvention, die mir da hun, für dass sie Leute, die eng Drogeproblematik hun begleden, die Leute wohnen nicht alle an der Stadt Lützeburg. Wir wollen als Stadt Lützeburg unsere Responsabilität immer überholen. Wir wollen helfen, wo es nicht mehr geht, und wir gucken auch wirklich, dass wir da immer ein Open Door haben, für weiter zu helfen. Wie gesagt, wir sitzen uns permanent und den Tisch mit unseren Partnern schmengen, dass wir viel Terrain sind, dass wir viel probieren zu helfen, dass wir auch viel merken, und das weiß dir auch, Madame Müller, dass das Heinz doch nicht geht. Und auch dir sieht ihr Terrain, und ihr seht an der Theorie als Heinz mehr einfach wie an der Praxis, weil wenn ich schon eine Person denken, die schon wie lange dabei ist, an einem Vorbuch so mal an die weder dir nach mir nach sos irgende paar Stauer do wäschgrot biselo mat viel gutem Schwätze, mat viel proposieren, mat viel gutem Zoureden, da sieht dass das nicht so einfach ist an der Realität. Wir schmengen wir man alle Guten uns best für die Leute sie für Hölle Wund zu holen, die man ihnen dann noch können gehen. Voilà. Vielmals merci. Merci vielmals auch für die Präzisionen, und ich ging dann die Konvention zum Wort stellen, wen aus der Firma. Wen aus der Gegend, wen enthält sich, auch da Unanimität, vielmals merci. Da kommen wir bei den 7. Punkt von unserem Ordre du jour. Da geht es um die Vie de Travaux, für die eben den ersten Phase von der Konstruktion von dem neuen Stade l'Athlétisme zu haben. Für was kommen wir mit der ersten Phase hier, weil wir einfach keine Zeit mit dir verlieren, wenn wir dann irgendwie nach vollen Chance haben, dass es 20 fertig ist, wenn Spieler von den kleinen Ländern zu Lützeburg sind. Dafür ist der erste Phase mal geholt, und so wie ich es versprochen habe, wie er mich gefragt hat, durch die letzte Kehr Kruder ja an der Kommission gewiesen, wie das ganz genau soll ausgesehen an der zweiten Phase. Mit die hoffentlich kriegen wir auch nach 400 Christvakanz, kriegen wir die auch nachher an der Gemengerot. So, ich stelle also zu der Diskussion. Madame Arendt, ja. Wen noch? Dann Herr Aldum, Herr Biewer, Madame Gasch, Madame Milchen. Ja, großer Succès. Und den Herr Werner. Madame Arendt. Vielmals merci für das Wort. Wie die gerade schon gesagt hat, haben wir just mit der Viabilisation vom Terrain von der Rue de Ham zu tun, wo der neue Sportskomplex mit dem Leichtathletikstadion, oder besser gesagt mit 2 Leichtathletikstadionen, 2 Fußballsterrain und Sporthalle soll draufkommen. An einer Kommission conjointe, zusammen mit dem Développement urbain, konnten wir dieses Projekt am Detail erklärt. Das Projekt von den Büroen Schrader an Associé a Paul Würth G-Prolux elaboriert wird, soll Anfang 2026 an die erste Phase gehen und besteht aus 3 Phasen. Die erste Phase, die wir heute werden stimmen, beinhaltet Viabilisation vom Terrain, also soll am März 2026 aufhängen und bis Mai 2027 dauern. Kosten hierfür belaufen sich auf rund 16.511.808 €. Die Phasen 2 und 3, die eigentliche Konstruktion vom Leichtathletiksterrain, vom Leichtathletikstadion, von den Fußballsterrain und von der Sporthalle beinhalten, gehen auch an der Conjointe 4 gestaltet. Ich wollte dafür, dass Madame Chef Milani an ihre Service am Namen von der Sportkommission eine große Merci sagen, dass sie uns diesen ambitiösen Projekt vorgestellt haben. Sie hat aber auch ein paar Mal betont, wie wichtig das ist, dass fast 2 nach 4 und Ende des Jahres an der Gemengerot käme, für dass wir enorm in der Zeitdruck stehen geben, weil die Infrastruktur vom Leichtathletikstadion schließlich bis 2026 für die Spieler von den kleinen Ländern fertig muss sein, weil wir ja auch nicht konform sind. Nicht zu vergessen ist auch, dass wir uns aktuell an einer Logementskrise befinden, wie Herr Benoit schon viel darüber gesagt hat. Also, solange das Projekt haben nicht finalisiert ist, die 100 Wohnungen auf der Erler Straße nicht untermauert können gehen. Vielmals merci. Merci auch. Merci. Dann Madame Constantini. Nein, Herr Bieber, pardon.
Merci für die Wort. Ich freue mich auch heute, dass wir heute die erste definitiv Phase von der Realisation vom neuen Sportkomplex zu haben. Ich will auch nicht mehr auf Details eingehen, wie das Madame Arendt das ganz gut resümiert hat. Auf jeden Fall freue ich mich, dass wir mit diesem Chantier klar die Zeichen für die Zukunft heute zu Lützeburg setzen. Ich meine, wir investieren heute gezielt an eine moderne, nachhaltige und zukunftsorientierte Infrastruktur. Und das nicht nur für die Spiele von den kleinen Ländern, sondern auch für uns Lokalvereine und für uns Smartbürger. Madame Beissel, ich habe das schon ganz tags rappeliert, wir haben Probleme mit diesen Sportinfrastrukturen, die sind alle mehr wie ausgelöscht. Und dafür freue ich mich, dass wir das Teil auch hoffentlich dann noch die zweite Phase des Tür durchkriegen, dass wir dann ein neues Stadion kriegen für die Leichtathletik, aber auch für den Fußball, neue Krafträume, Beachvolleyball-Terrain und noch ein Fitnessparcours für alle Menschen, den wir dann zu Hamm werden kriegen, aber sicher auch für Hamm und die ganze Quartier eine Bereicherung sind. Ich will auch den ganzen Service merci so, die im Dossier geschafft haben. Eine große Merci für das Engagement. Und dann hoffen wir, dass alles fertig geht für die Spiele von den kleinen Ländern. So nicht merci. Wunderbar, merci. Madame Gersch. Merci für das Wort. Ja, der Sportkomplex zu haben ist ein riesengroßes Projekt und das ist ein wichtiges Projekt. An der Stadt fehlt es an Sportterrain. Das ist aber auch wichtig zu gucken, dass bei so einem großen Projekt auch sämtliche Fragen beantwortet gehen. Gerade was zum Beispiel den Environnement, die Gestion vom Wasser, das Salmon du Sol angeht. Und aber auch das Transparenz ist und Leute, die da rundherum wohnen, die Möglichkeit haben, mitzuschwätzen. Wir sind heute gefragt, für über das Phase 1 aufzustimmen, wo es hauptsächlich um den Terrassement geht. Hier sind aber auch verschiedene Etüden mit dran, zum Beispiel Akustik, Pollution lumineuse, auch den Screening ÖIE, nachdem ich ja die Lastkäier gefragt hat. Außerdem ist ein Bassin de Retention geplant, das beruhigt. Wir hatten ja schon die Lastkäier froh zum Risiko von Überschwemmungen gestaltet, gerade wenn hier mehr versiegelt wird. Und da fast 2 kennt dann die Leichtathletikstadion und fast 3 die Footballstadion, die wir zu einem späteren Zeitpunkt mehr im Detail präsentiert kriegen. Das Phase 1 kostet rund 16,5 Millionen Euro und das ist natürlich nicht so einfach, wenn ihr nicht wisst, was die nächste Phase werden kosten. Dafür wäre meine Frage, könnt ihr also eine ungefähr Größenordnung gehen, was ihr euch dann als Gesamtkosten erwartet? Ich verstehe, dass ihr da nicht auf die Komma genau kann sagen, was denn sich da erwartet. Eine ungefähr Größenordnung wäre schon gut, weil sonst gehen wir hier viel schon, aber wir wissen gar nicht, was wir uns da noch bewegen. Normalerweise gehen es manchmal ja auch Subsidien vom Ministère du Sport für so Sportterrain. Da wäre auch froh, ob das dann heute der Fall wäre. Dann eine andere Sache, es geht an dieser Phase 1 die Präparation vom Chantier, Terrassement, noch die Viabilisation vom Terrain. Und du hast gesagt, die ich nicht so ganz verstehen, dass wir hier auf diesem Plan ein Klassement von den Terrain als BEP-Quartier existent. Und ich habe das so verstanden, wie wenn eine Viabilisation von einem Terrain gemacht gehen, dass dann auch ein PHP Nouveau Quartier gemacht gehen, auch wenn es sich eben um so ein BAP handelt, also Bâtiment et Équipement Public. Und das wäre eine Verständnisfrage für mich, aber die überhaupt korrekt ist, für Lohai das Klassement als BEP-Quartier existent zu haben, obwohl ja die Leichtathletik und die Fußballstadion, die hier kommen, eine neue Konstruktion sind. Da wäre ich froh, wenn da mal ein paar Worte zur Prozedur so und wie sie hier gemacht wird, wie wir planen für sie zu machen, und wie sie richtig ist. Dann habe ich mich auch ein bisschen bei den Bürgerinnen und Bürgern zu Hamm informiert und da schenkt es mir noch ein ganz paar die Frust zu gehen und Gefühl für nicht gehört und nicht gefroht zu gehen. Ich verstehe, dass es ein Kontrakt von der Zeit gibt für die Spieler von den kleinen Ländern, aber trotzdem denke ich, dass es wichtig ist, dass die Leute gehört gehen und da wäre mir froh, was geplant ist, für die Leute aus dem Quartier dort anzubannen. Gerade weil die Idee vom finalen Projekt, so wie mir den erklärt wurde, ja auch ist, für dass es dann noch flott und accessibel ist für die Leute, die dort rundherum wohnen, ging es wirklich schwer, für das Gespräch mit ihnen zu sichern. Da stellt sich auch die Frage von der Mobilität rundherum des Projekts, gerade auch mit dem Trafik auf dieser Platz, wo ja aktuell schon öfter ein Problem ist. Und da wäre ich froh, wenn man in der Präsentation von der zweiten Phase mehr Informationen noch zu dem rundherum kriegen, aber wie das konkret geplant ist. Weil das ist ja evident, dass den Trafik mit neuen Sportterrain zuholen und lo ist der Moment, wo ihn das dann noch mitplanen muss. Wir sind, wie gesagt, 4 mehr Sportinfrastrukturen an der Stadt, haben aber bei diesem Projekt gefühlt, dass es eine ganze Partie Informationen fehlen. Und wir haben gefragt, für etwas zuzustimmen, wo wir nicht alle guten Informationen haben.
Demno ging ich meine Antwort zu den Fragen, die ich für Druckgestalt bierden, also zu der Größenordnung von der Gesamtkosten, zur Prozedur, die muss gemacht gehen bei der Viabilisation vom Terrain und dazu wird geplant gehen, dass für die Bürgerinnen und Bürger von Hamm anzubannen und mitzuholen. Madame Milcham. Merci für das Wort. Das Projekt vom neuen Sportkomplex zu haben, als nicht nur eine wichtige und nachhaltige Investition an Sportinfrastruktur von der Stadt, die dringend gebraucht gehen, mir auch wichtig für das Leben an der Stadt. Dafür freut es umso mehr, dass es angedacht ist, dass von diesem Projekt alle Bürger profitieren können, und nicht nur Vereine, sondern auch Familien, Schüler und Nachbarschaften. Wir unterstützen den Sport konsequent, weil Sport nicht nur für körperliche Fitness steht, sondern auch für den Zusammenhalt, Integration und eine starke Moderne. Zu haben werden wir dann ab 2021 und dann in einer zweiten Phase 2033 Beachvolleyball, Fußball, Leichtathletikterrain, andere Fitnessparcours und so weiter kreieren, also eine richtige Panoplie aus Sportarten, wo viele verschiedene Leute einen Platz finden. Auch die St. George School wird diesen Areal mitnutzen können, und für allem werden noch Bürger und Bürgerinnen während der Schulvakanzen Terrain benutzen können. Das ist ein open und partizipatives Konzept, wie wir es uns wünschen. Eine weitere Planung seit auch für das Leichtathletikterrain eben schon 21 bis 29 fertig gehen, gerade rechtzeitig für die Spieler von den kleinen Nationen. Das ist eine klare Perspektive, aber beweist, dass wir auch schnell bauen können. Nicht wie teils schon an der Vergangenheit der Fall war. Dafür sind wir ganz froh darüber. Also, wir stimmen nicht mit. Merci. Herr Werner. Ja, merci für das Wort. Wie gesagt, stimmen wir die erste Phase, die sowieso dann die andere Phase wird konditionieren. Wir hatten aber eine Partie kritische Fragestellungen par rapport zu dem Projekt. Natürlich eine Sache, die der Bau konditioniert, sind die Spieler von den kleinen Ländern, die an einer Partie werden stattfinden, wo dann noch gesagt wird, dass wir eben ein Stadion brauchen, auch den, wenn ich richtig verstanden habe, einen als dafür zu trainieren, den anderen als dann für dass dort Spieler können aufgehalten gehen während der Spieler. Froh stellt sich, ob es überhaupt möglich ist, andere Infrastrukturen, die schon bestehen, in Konformität zu setzen. Das ist aber ein riesiges Projekt, den aber auch ein Partie Probleme wird durchstellen, da das schon gesagt ging, auch von der Madame Gasch, notamment was den Trafik angeht, sie um andere Parkplätze vier gesehen, wie an einer echten Muttür, das ist natürlich auch gut. Wir mengen aber auch schon do, dass notgedrungen trafiksmäßig Probleme werden entstehen. Nuisances sonoren, enfin Nuisances lumineusen, da muss ich rechnen, Nuisances sonoren auch. Dabei muss ich sagen, dass man von einem Quartier schwätzen, der sowieso auch schon von Nuisances sonoren schon betroffen ist, nur jetzt auch durch den Flugverkehr. Das heißt, die Leute kriegen aber schon ein Cadeau beigesetzt. Und dann schlussendlich auch die Frage von der Gesamtkosten gesagt, okay, das kann ich nicht alles definitiv festlegen. Zu denen so schlechten Beigeschmack, weil die letzte Kehr, wo man eine größere sportliche Infrastruktur hatten, haben wir aber müssen riesig Summe beilehnen. Wir hatten schon darüber diskutiert. Sind wir aber ein bisschen an Terra Incognita, was weiter Cashen angeht. An dem Sinn wählt man uns bei dem heute Projekt enthalten. Dann Herr Radou. Merci, Madame Pulver, für das Wort. Ja, also wir freuen uns selbstverständlich, freuen mich auch mit, dass wir lo heim da mit schon anfangen. Natürlich freuen wir uns noch, wenn wir die nächste Phase am Detail können beschwätzen und noch können votieren. Mit das ganz klar, wie mein Kollege Pascal Trombret schon sagt, wir haben zwei Imperative, die wir uns wollen orientieren an der Zeit. Den, das Spieler von den kleinen Ländern will man
die neue Stadion hun für die Leichtathletik. An den anderen Imperativ was, wie wir überhaupt durchgefahren, was wollen wir überhaupt ein Leichtathletikstadion machen, wir wollen wir effektiv auf der Erler Straße, seitdem das Footballstadion nämlich auf der Erler Straße ist, man einfach die Leichtathletik auf der Erler Straße, aber da brauchen wir sonst keine Leichtathletikinfrastruktur an der Stadt haben. Und für den Terrain, für den Site frei zu kriegen, für dort können effektiv die größten Logementsprojekte den Staat selber vorhat, können zu machen. Für die zwei, das geht ein bisschen der Kader, für das wir wollen, mich schnell weiterkommen. Und, ob wir Ende des Jahres oder ganz nächstes Jahr mit der zweiten Phase haben, die Mengenrot sind, dass wir hoffen, all matt, wir uns wissen, Mengen, die machen hier das Beste, wir können auch sehen, dass das nach der Januar könnt. Sobald es da ist, meine ich, freuen wir uns. Ich finde, es sind pure Macht, die gemerkt in der Kommission, und ob die wollte ich auch noch ein Kehr gehen. Dass während der Bauzeit ein Klotteur gemacht, unter anderem den Site für die Konstruktion, für die heute Phase, aber auch für die Phasen danach. Und natürlich, als dann den Achse, ob die Terrain, die rundherum sind, anscheinend, wo die nämlich vorstellen am Schafferrot, aber ich was noch denke, so, dass an Service noch so viele Mails machen, das wollte ich auch invitieren, dass rundherum die Klotte ein Achse Pieton ausführen an den Deel Bösch, respektive so ein Wert, wo die Leute Haut spazieren, mit den Hunden spazieren, dass da ein Fußweg rundherum ist, an accessibel bleibt, auch wenn es schmul ist, wenn es nicht so viel Natur hat wie Haut, mit das Leute, man so weiter können von dem Deal, die rundherum an drunter raus weiter können profitieren. Und das meine ich aus dem Wunsch gewesen von der Kommission, von den Leuten im Quartier an und so weiter. Und natürlich ist immer das Problem, und ich falle natürlich auch, wir sind auch direkt an die, bis an die Fall, wenn in Deal die Wiese kriegt, dann da seht ihr ja mehr wie die nächsten Deal, die wir schon wissen. Und das sind Probleme, das sind noch Frauen, die man noch nicht alle geklärt kriegt, und die ich aber auch nicht beantwortet kriegen. Dafür eng von den Frauen, die an der Kommission gestaltet sind, an den Vierten, Herr Werner hat darauf hingewiesen, dass die Accessibilität an das Konzept Mobilität, Achse, rundherum die dort sind, dass das Haut nicht zum Sujet ist, als mal klar. Ich meine, das ist aber wichtig für die nächste Phase, also nicht nur dann so das Konzept zu holen, wie in der Leichtathletik kann man umsieht, mehr effektiv auch das Konzept von der Accessibilität, Mobilität, Parking etc. Dafür meine ich, wäre gut, wenn man die Projekte gucken, dass man doch da ein Detail von dem Konzept holen, weil das ist eine Frage, die immer rumkommt. Und wenn die dann an der Kommission gut geklärt gehen, meine ich schon mal, die meine Rot Männer Details froh, für das muss man heute zu diskutieren. Eine Remarque, die für drüber gemerkt hat, ich war ein bisschen stutzig und ich finde, ich habe es verpasst, das war effektiv froh, man muss ein PHP machen, mit das ich habe das auch nicht verifiziert, also bei blauer Zone, also Zone BEP, Quartier existant, als TPRP-Prozedur notwendig. Das ist nämlich gewesen, auf anderen Sitten, wo man am Hundepuil ganz groß Sitten im Territorium von der Stadt, die BEP sind, wo auch gebaut wird oder weiterentwickelt wird, CHL, für einen zu nennen, oder anderem diese Knäppchen, also so ein BEP, PHP-Quartier existant, sind wir voll an der richtigen Approche, richtigen Prozedur. Wir müssen durch PHP machen. Wir müssen auch all die anderen natürlich abklären, erfüllen, mit der Umwelt, mit dem Wasser und so weiter. Und effektiv Wasser von diesem Sitz lebt nicht an Tamadelsch, mit lebt auf die andere Seite. Das ist ein Opfernbecken, von denen ich überlaufen, von was bald nicht denkbar ist, dass die Dresden, die man je gebaut und den triplement dimensioniert, das wie das uns Service uns dort gesagt wird, weil den sich keine Vierstelle für Platz reden, wie auch von die da die von den über nicht möglich ist, die mehr Arbeit überlaufen, da lebt dann auf die andere Seite an der anderen Tal. Voilà. Ceci étant dit, sind ich aber ganz froh mit dem, was wir schon die Visite tun an den Maketten, wie die nächste Projekt aussieht. Und dafür sind wir auch froh, für die Site können heißt viabilisieren. Für Herrn Oben, weiter. Das kann man vielmals merci. Merci vielmals. Also, ob die eng froh hätten von dem
vom BEP mit Nouveau Quartier existant huet den Herr Radulo exzellent schon geantwortet. Da brauche ich also nicht mehr darauf zu antworten. Das, was wir hier machen, ist ganz richtig, und wir brauchen keine andere Akklassierung. Da, wo wir einen brauchen, das ist die Prozedur, die lo am Gang ist, an dem wir ja im September hier hatten schon. Also die nächsten Conseil, den wir hier hatten. Mit der ist schon noch an der Prozedur. Aber für das hier ist alles richtig. So, und dann gehe ich weiter und Madame Weiss, Sportchefin. Merci, Madame Burgermeister. Merci alle Gute für Ihre interessanten Fragen. Viele von euch waren ja an der superflotter Kommission joint, Development urbain und Sport, wo wir extrem viel diskutiert und Fragen beantwortet. Und ich will aber gerne nach ein pour le bon ordre verschiedene Sachen wiederholen. Ich fange an mit den Problemen vom Wasser. Ihr wisst, das Site 15,8 Hektar zu haben, die liegt relativ nah bei einem Quellenschutzgebiet. Wir haben von erster Minute an, wie das entwickelt ist, andauernd mit der Wasserwirtschaft und dem Environnement Hand an Hand geschafft, für das ganze Projekt minutiös zu präparieren. Madame Gage, es könnte nicht nur ein riesiges Rückhaltebecken dahinter, weil die maximale Kapazität vom Site gerechnet ist. Es kommen zwei riesige Reinwasser-Infiltrationsbassins dahinter, wo Ortwasser kann evakuiert gehen. Drittens könnte ein Stockage für 630 Meter Küb dahinter, dass man können während 3 Wochen den ganzen Arrangage von alles, was gering ist, Site mit dem Regenwasser, was wir kollektieren, auch können machen, das mal zur Erhöhung vom Wasser. Weil alles die anderen Akkordementer, elektrisch und so weiter, das ist klassisch, das geht alles an derselben Viabilisation gemacht. Nach ein Kehr, wir haben also hier echt Phase Viabilisation vom Terrain. Wasser muss vaniert gehen, ganzen Terrassement, wir gehen nicht mehr wie 5 Meter an den Boden, wir halen den Boden, wird stockiert und wird noch ein Menker angebaut. Das heißt, wir brauchen keinen Transport zu machen, wir sind also da ganz ökologisch. Dann Accessibilität. Effektiv waren viele Fragen an der Kommission. Wie ist den Accès? Ihr wisst, wir haben Trüde haben und wir haben Trüde Peuplier. Du hast dann immer gesagt, es gibt nicht Überlastung da. Und als Service, die ja ganz groß präsent waren, an denen ich auch von herzlich merci so für all die Fragen geantwortet zu haben, die haben ja auch noch gesagt, bei der zweiten Phase, da das Konstruktion wirklich schon mal tätig Stadium könnt auch ein Mobilitätskonzept dabei, für eben die Fragen dort zu antworten. Das ist aber schon klar, weil an den 15,8 Hektar sind 2,2 Hektar nicht mehr Installation du Chantier, auf der Limite Süd, an das eben da gesagt gehen könnte Mobilitätskonzept das Kamion, weil das gibt ja ein Chantier de grande envergure, über Rue de Ham, kommen dann nicht über Rue de Peuplier. Das Leute, die zu der Zeit wohnen, muss schon das nicht als Nuisance haben. Nuisance sonore, Nuisance lumineuse. Ihr wisst, wir haben heute sogar bei den großen Scheinwerfern ganz neue Technik gemacht, mit LED-Luten, das ist etwas ganz anderes vis-à-vis von der Luminosität für die Leute, die rundherum sind. Wir haben hier Experten angeschaltet, so gut für Nuisance sonore wie Nuisance lumineuse. Service haben uns das garantiert für das auf dem Minimum, was aber natürlich muss gebraucht gehen, zu reduzieren, dass das auch klappt auch hauptsächlich für die Lebensqualität von den Leuten, die rundherum wohnen, zu garantieren. Wie gesagt, Accessibilität. Dann der Fußgängerweg als Service haben eine Tour de Rôle an der Kommission letzte Woche als garantiert und noch der Radio hat extra darauf insistiert, weil es ja aber momentan ein flotter Fußgängerweg ist mit Aktie zum Busch, dass sie à fur et à mesure adaptiert gehen. Es könnte eine riesige Clôture rundherum, weil die Cité muss natürlich protegiert gehen. Aber das gesagt gehen, die geht, je nach der Phase geht das adaptiert, dass die Leute sich da können bewegen. Der Fußgängerweg wird also gehalten. Da dehnt sich was das, dass der Fußgängerweg du als Service gesagt, da muss euch just bewusst sein, dass da Land ein Clôture gibt, wo ein so eine Chantier ist. Mit Hauptsache, dass die Leute können benutzen und sie kommen dahin, wo sie wollen.
Von dem Trafik wollte ich auch noch so. Das ist ein Joint Venture andauernd mit der St. George International School. An die sind sogar am Punkt, dass sie gesagt haben, wir setzen auch Nachwetten an, wann gebraucht wird, für hin und her auch das Leid zu bewegen, dass man Trafiken. Also das lebt also ganz positiv, und konstruktivem Geist die ganzen Sachen. Zum KUT. Also, mein Budget pluriannuell, ihr wisst, wir kommen noch Budgetsdebatten, da sieht ihr doch schwarz auf weiß. Mit dem Moment, also Phase 2, also Konstruktion vom Stadium, mit der Viabilisation vom Terrain. Das ist Terrain 4. Stadium plus 4 Fußballterrain belebt sich momentan an engem Estimation, ihr wisst, Budget sind immer flexibel, von 123 Millionen. Erstphase der geiert 16 Millionen hat Madame Kombach erst für du gesagt, die Erstphase 16 Millionen, dann 123 Millionen Konstruktion von dem Teil Athletikstand. Das gibt uns sich ein Supersit, weil wir kriegen ja ein offenen Athletikstadion, wir kriegen aber daneben auch ein Trainingsstadion für was schlecht Förderer, für am Wander, wir kriegen Basketterrain, Beachvolleyterrain, Gerätenturnen, wir kriegen eine Brasserie, wir kriegen Spielplätze, wir kriegen Miniparken. Es gibt für die ganze Avenue von Hamm eine Plus-Value, was sie können genießen, so gut für die Bausen an dem Grings, mit allen Infrastrukturen von jung bis alt, kann er kriegen alles, was sie brauchen, können aufgesicherte Sitz. Also ich hoffe, wir hatten ja eine Informationsreunion. Entschuldigt, ich meine, dir hat das vielleicht vergessen. Davon von Hamkrute schon gesagt, was gibt kommen. Bon, wie gesagt, wenn die zweite Phase wirklich akut geht, und wir hoffen, an der Service machen, was sie können, weil ihr seht, wir sind an einem Zeitdruck, dass man für sich früh kriegt, wenn es nicht mehr geht, oder dann nur so schnell wie möglich, die zweite Phase, wie definitiv detailliert, an die Sportkommission an der Gemeinderat zu kriegen, weil ich will nicht so in alle Minuten zählt, aber trotzdem, an das System von den 3 Phasen, haben wir an der Experienz vom Fußball, Stade Luxemburg, erfahren, weil die Autorisationen, die wir kriegen, notamment alles, was Environnementsautorisationen sind alle Sorten von Etüden, sind immer valabel, nicht eine Zeit X. Und man herausfindet mit dem Staat Luxemburg, dass das System, wenn wir da Phasen abteilen, sind wir viel mehr effizient und wir kriegen die Autorisation en temps opportun heran. Und das ist schon ausgerechnet, dass wir dem Moment pro Projekt, pro Phase 6 bis 8 Monate können gewinnen, für dass wir nur auf die wirklich Dezember 2020 können aufsuchen, da möglich, dass wir dann operationell absehbarer Zeit sind. Weil ihr wisst, die Spieler von den kleinen Ländern sind am Frühjahr 2029 und es wäre gut für ganz Lützeburg, auch für den ganzen Sport und hauptsächlich für als Athleten, die immer besser Resultate kriegen, nicht nur europäisch, sondern international. Wirklich, dass wir da können Florent sehen als Stadt Lützeburg mit dem super neuen Stadium, den wir dann da präsentieren. Ich meine, ich hätte plus oder mehr auf alles geantwortet, wenn ich ein vergessen habe. So das Wasser, Umwelt, Accessibilität, Luminosität, Sonor, Fußgängerweg, ich meine, schon nicht vergessen. An der Kut. Merci mal für den Moment. Merci vielmals auch. Ich meine, ich kann damit direkt das Projekt zum Wort stellen. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Damit ist das so angeholt. Da kommen wir bei den zweiten Videotravaux. Hier geht es um den Reaménagement, die Mise en Conformité von dem jetzigen Polizeikommissariat zu Merel, dort auch Eck von der Rue de Straßen an Lonkischer Straße. Und natürlich aber auch die Atelier für Eisentheater, die sie im Moment noch an der Holrischer Straße, neben dem Koch, und die müssen da raus, weil da könnt ihr PAP, da soll PAP, die nach so geholt, die kann realisiert gehen. Unser Theater muss auf dich nach den Atelier rausholen. Dafür kommen die da hin, wo früher bis für 2 Jahre den Maintenance, also Service Maintenance waren. Darum geht es heute. Wer will dazu schwätzen? Wer will da schwätzen? Madame Gasch, ja. Oh, ja, du, ja. Madame Gasch. Ja, just kurz
Wir sind hier auf 336 und 338 Route de Longwy. Mehr genau, die hat schon gesagt, das Kommissariat oder verschiedene vielleicht drin, dem Glasturm von der Police an dem Hall, den dabei steht. Wir sind abgerufen, für 5,8 Millionen Euro zu akkordieren für die Transformation von Gebäuden. Der Service Maintenance plant raus. Dafür kann die Police dann einen Teil von den Büros überholen, was sie auch brauchen. Und für den Rest geteilt so transformiert, dass die Atelier vom Theater dahin können, an dem noch von ihrem aktuellen Stand an der Hollerischer Straße fort. Für den Terrain freizumachen, wie das schon gesagt wird, für den PHP, den du geplant hast. Wir hatten an der Kommission gesagt, es wäre eine Win-Win-Situation. Police können sich vergrößern und auch das Atelier von den Theatern gingen dadurch auf Platz und Komfort gewonnen, sodass wir dieses Projekt mitstimmen. Merci, Herr Radu. Ja, ich meine, so, ich wollte das nämlich doch nach einer so, und ich meine, die Spurmodelle, also es geht effektiv auch heute darum, dass wir schnell weiterkommen, weil das dann auf der Hollerischer Straße, die PHP, entamiert gehen, an der das an der Zugkrieg nach all Serviceheile ein bisschen mehr Platz, wie biselo an die gebraucht wird, dafür wird man mich schnell stimmen, wird man mich schnell weiterkommen. Vielmals merci. Ja, mit anderen kann man verlieren, keine Zeit. Wen hast du dafür? Wen hast du dagegen? Wen hält sich? Unanimität, wo man berg. Da kommen wir bei dem nächsten Punkt, Urbanism. Hier als den ersten Punkt, Modifikation punktuell vom PAG. Vom PAG, über de lang vor nicht also de PHP, den Hummer noch nicht, den Krämer, da hatten wir für drunten Diskussionen an der Kadre von der Konvention de Mise en Œuvre. Hier geht es das, was wir am PAG müssen ändern, für das wir die Terra können kreieren, wenn da schon den Plan abgehangen, alles was blau als Kritstadt Lützeburg als Terra, ne? Das sind da ganz viel. Und wir hatten nicht, das heißt, das was wir kriegen, für eben Schulen und die Infrastrukturen zu bauen, die wir an so einem großen Quartier brauchen. Wie gesagt, ich meine, das wichtig für dich schon bei den Konventionen gesagt, an den PHP hoffen ich dann, dass wir den auch nach bis Ende des Jahres, da haben wir also viel schon viel geholt bis Ende des Jahres, aber ich hoffe, dass wir den aber auch nach bis Ende des Jahres kriegen. Wer will dazu das Wort ergreifen? Madame Gasch, ja. Madame Gasch, ja. Merci. Ja, wir haben ein riesiges Projekt um Kirchbirch. Wir hatten für die wieder so an der Konvention schon darüber geschwatzt. Es geht um eine Modifikation punktuell vom PAG. Den KÜS geht von 1,5 auf 1,9 Euro. Densité de Logement von 110 auf 145. Das ist notamment, wenn es Änderungen am Cadre reglementaire, Plan sektoriell Logement, sodass wir heute 30% Logement abordable werden haben, was natürlich absolut zu begrüßen ist. Dem demolischen geringen Minister dafür vielmals merci. Wir stimmen heute just über die Modifikation punktuell vom PAG auf. Kruten aber auch schon eine Übersicht, wie es noch Kind ausgesehen. Das ist ein grosses Projekt mit 3784 Unités de Logement, davon mit 974 Unités de Logement abordable. Und wir wissen ja alle gut, wie nötig dass wir das Logement brauchen. Das ist gut angebunden, man Tram, den durchführt, das ist notamment ein zentrale kollektive Parking geplant und auch Begrenzungen von Anfang an gedurcht. Wir haben an der Kommission noch einmal abgeworfen, dass es wichtig ist, für wirklich Qualitätsurbanismus zu sehen, mit Plätzen, wo die Leute sich begegnen können, auch Spielplätze, Gemeinschaftsgärten und so weiter, für zu garantieren, dass die Lebensqualität hier auf dieser Platz, wo gerade mit dieser Densität zu wichtig ist, dass die Lebensqualität auch wirklich gut geht. Wir hatten an der Kommission gesagt, dass das effektiv so viel gesehen ist, auf Rena ist dafür schon mehr im Detail, bei der Präsentation vom Projekt 4 gestaltet zu kriegen. Eng froh, die sich für uns aber auch noch stellt, also viel gesehen ist für Strukturen, für die Population prekarisiert oder marginalisiert, also Sozialstrukturen auch schon direkt mit anzuplanen. Wir haben heute schon in anderen Kontexten mal darüber gesprochen, wie wichtig das ist, für so Strukturen von Anfang an mit zu denken. Demnach, falls das bis noch nicht mitgedurcht ist, wäre ich froh, wenn das Wandschriftkind mitgeholt gehen. Merci. Herr Radu. Merci für das Wort.
sind ein paar die Modifikationen, die man muss machen am PAG. Indianer sind echt ein bisschen Nettoyage, enger ist aber ein bisschen mehr substanziell, das ist effektiv die Augmentation vom Küss. Ich übermengen, ich müsste, sind noch nicht gerade ganz klar, was wir darüber gesagt haben, weil das ist ja nicht ganz richtig gewischt. Also die Augmentation, die wir hier machen, ist nicht kein Speed vom Plan sektoriell Logement, respektive vom den es von der vierten Regierung kommt, weil ob öffentlichen Terrain, an hier sind die ganzen Teil, es sind natürlich auch Privatterrain dabei, wir sind auch öffentliche Terrain dabei, also von Domination Kirchberg. Du spielt die Augmentation von 15% automatisch nicht. Die spielt nicht mehr, weil wir hier so, und wir dürfen sie auch da wollen applizieren. Dafür zum Beispiel, als E-Beispiel. Und dann gehen wir nach mehr weit wie die 15%, wo wir an die Lut gehen. Und das notamment, das hat man für drun auch schon gesagt an der Konvention ist, das verhandelt ihn das mit allen Proprietären, das Stadt Lützeburg Surface Terrain kriegt, wir können do Schulgebäude und andere öffentliche Gebäude drauf zu richten, für die zu kreieren, als eine Kompensation von den Surfassen an der Konvention vorgesehen, respektive die an dieser Modifikation stattfindet. Dafür hat das unsere Autorität haut an uns hin, wenn man das gestimmt dafür merci zu sagen, dass wir das heute so machen, an Menschen keinen anderen an der Totalität weil keinen anderen Vierkämpfer für die nämlich sehr finalement aber wo man uns alle den sind, dass wir wollen mehr Logement am Territorium von der Stadt an am Land tun. Dafür sind aber halt die Modifikationen schon ganz wichtig und noch ganz speziell, an sie noch effektiv an dieser Enceinte zu holen. Es stehen dann ob einer Frohen, die man kriegen, die man werden, eine ganz flotte Diskussion, wo man die PHP werden so werden stimmen oder die diskutieren an der Stimmen mit guten der Erklärung, die aber auch schon in der Kommission und da ist immens viel Reflexion bis schon angeflossen an wie Mobilität auf dem Sitz soll sehen, wie der Sitz soll developiert gehen, wo soll angefangen gehen, am Zentrum soll angefangen jemand bauen und dann durch anderem ein Platz, die effektiv schon viel also für Commerce, wo all die unterschiedlichen Proprietären sich alle eins sind, wie sie das wollen developieren, da dort ist, wie sich oder ein Komitee soll sein oder ein gemeinschaftlicher Approach zum Commerce-Development an dem ganzen PHP. Dafür sind eine ganz praktisch, ganz innovativ umsetzt. Die schaut aber nicht am Detail, mit dem man selber ganz begeistert tun am von den Erklärungen. Und dafür sind auch natürlich froh, Sie können das Modifikation, die wir heute vierlein haben, gut zu heschen, wird man dann auch ganz gerne Werte machen. Vielmals merci. Merci vielmals. Ich meine, ich stelle noch fest, dass wir d'accord sind, dass wir die Wohnungen brauchen. Das wird vielleicht noch dauern, bis die echt gebaut gehen. Das sind wir auch sicher. Das heißt aber, mit dem, was wir für Druck gestimmt haben, sind aber wichtig, absolut wichtig Schritt, wir können da hinzukommen. Wir stellen also die Modifikation zum Wort, wenn das dafür, wenn das dagegen, wenn enthält sich Unanimität. Da kommen wir auf den PHP im Breitenbusch zu Bohneweg. Da hängt da für jeden, den will gucken, den Herr Radu. Vielmals merci für das Wort. Wir hatten effektiv die PHP auch an der Kommission. Das sind kleine PHP mit einer Reihe von Familienhäusern, noch Poloen, wo können für Appartementen da kommen, also bis zu 2 Lohen mit 3 Unitäten. Schon eine Remarque an das wollte ich etwas bisschen mehr eine substanzielle Remarque vielleicht eine Remarque gemacht von der Cellule d'évaluation, die wir dann noch die an Service mitgeholt haben, wo die so dass das E-Block soll, die wo 5 Meter von der Straße weg, die soll rapprochiert gehen und den Espace public, also auf 4 Meter, also Distanz auf 5 Meter reduziert gehen.
für am Anfang eine Linie zu brechen, für das nicht soll zu viel riecht sind. Das macht aus irgendwelchen ästhetischen Gründen interessant sind. Gleichzeitig ist es aber so, dass wenn in der Entrée nur 4 Meter vom Trottoir wäscht, dann in sein Auto, also wenn mir ein großes Auto hast, den nämlich von der Garage kann stehen lassen, weil da steht mal Hand auf dem Trottoir. Und Service, wo noch nicht froh mit der Macht von der Cellule d'Evaluation. Und ich gebe proposieren, dass wir zurückgehen, haut beim Wort, an das so Dutechen wie dann von führen dieser suggerierte Modifikation von der Cellule d'Evaluation vor, also mit einer Distanz von 5 Meter von der Straße, auch bei denen heißt ich meine, dass das Lo 1, 2 und 3, wenn ich just ganz präzise sehen mich nicht ihren an der am auch nicht ihren an der Wort les maisons de Lo 1, 2 et 3 votre marque sont implantées à 4 mètres de l'espace rue afin de cerner davantage l'espace public avant des façades animées. Ich gebe probieren, dass wir da auf 5 Meter losen, wie ursprünglich vor, weil dann und leider aber Möglichkeit für hier im Garage dir nach hier ein Auto stehen zu lassen, wenn sie just daran haben, diesen sicher gehen an. Voilà. Merci. Sonst pour le reste, die mir d'accord, die an der Kommission, wo auch mit dieser Proposition d'accord. Merci. Merci vielmals, Madame Gasch. Ja, just ganz kurz. Ich sehe heute am Anfang 2 Sachen, die wir aufstimmen. Dass wir als ein Urreich auf die Indemnité compensatoire nicht wollen benutzen, weil es schon urbanisiert ist. Und dann sind eben Modifikationen, die wir machen, suite zu den Suggestionen von der Cellule d'Evaluation. Ja, meine Frage wäre ein bisschen ähnlich. Also, das war die Diskussion gekommen von 4 oder 5 Meter für Haus, was du als Position hast. Mich ging interessieren natürlich, was das der Schafferrot proposiert, dann ob der das dann noch eventuell kurz begründen und erklären, für was er den oder der dann proposieren. Merci. Merci, wollt noch ein. Wenn nicht, ich meine, den Herr Radu, den hat die ganz logisch Explikation gehen, für was er den effektiv auf 5 soll bleiben, weil in SOS außer zu den eng Mini, wer den absolut kann, ne? Sos kriegt ein normalen Auto nicht an die Parkplatz. Aber was geschieht dann? Da steht nur am Trottoir. Und das ist ja wirklich nicht etwas, was ich kann gut finden. Dafür gingen wir effektiv proposieren, weil so ist dem Projekt auch angeregt gehen. Das heißt, von den Leuten, die das Projekt wollen machen, also hier ein Architekten, ist es angeregt gehen auf 5 Meter. Und, bon, eine Kommission hat natürlich auch recht hier Meinung so zu so, aber den Argument, den hun nicht bald verpasst, ne? Den kann ich nicht nachvollziehen. Dafür ging ich proposieren, an die Kommission hat sich auch darüber aufgestimmt, wir gingen das unholen, aber wir gingen bei den 5 Meter bleiben. Wir stellen also den PAP und sich mit den 5 Meter zum Wort, wen hast du dafür? Wen hast du dagegen? Wen enthält sich? Unanimität? Merci. Aber mit all dem, was an der Konferenz, was am PAP eben ist. So, dann kommen wir gut weiter. Dann kommen wir zum Klassement von einem Haus an der Rue Albert Philipp, Haus Nummer 9, wo effektiv nicht nur der Schafferrot mit Kommission auch, also unser Service an Kommission auch ein Avis negativ wollten dazu gehen. Können wir direkt zum Wort übergehen oder wollt nach Ihnen etwas dazu sagen? Madame Gage und Herr Werner. Ja, Madame Gage. Ja, merci. Ja, es geht um ganz flott vorbei den Rue Albert Philipp, was charakteristisch für seine Zeit ist. Es gab eine Erstbaugenehmigung 2022, wo gut ein Teil von der Substanz gehalten gehen. Wir tun 2 Jahre drauf, als die durch eine Seite, wo just Fassade gehalten gehen und der Rest vom Gebäude soll demoliert gehen. Den INPA hat hier aufgrund von 5 Kriterien suggeriert, dass der Schutz vom Gebäude proposiert. Ich verstehe absolut, dass es für den Maître d'ouvrage nicht flott ist, wenn die Decision recht später im Prozess geholt wird und dass eine gewisse Planungssicherheit haben. Wir sind aber auch hier aufgerufen, gehen einfach für ein Avis zu gehen zu dem, was das Minister proposiert. Und wie der Charakter vom Haus wäre mir
demno defavorabel zum Avis von unserem Service, also favorabel zum Schutz für das Klassement. Ich wollte auch froh vielleicht Hannen Drun stellen, ob es eine Möglichkeit gibt, dass wir als Stadt Lützeburg ein bisschen proaktiv gingen, gehen an dem Minister vielleicht potenziell Klassementer schon Kinder signalisieren, für das man so Situationen wie der do Kinder greifen. Merci. Herr Warner? Ja, merci für die Worte. Ich meine, Madame Gasch hat das essentiell gesagt. Das ist natürlich schuld, dass das Minister auch sich nicht um Delay gehalten hat, aber trotzdem aus das Gebäude aber an unseren auch erhaltenswert. Das hat wahrscheinlich auch damit zu tun, dass das Minister selber nicht die humanen Kapazitäten hat, für immer zeitmäßig können anzugreifen. Und dafür wäre es auch wahrscheinlich eindeutig mehr praktisch, wenn die Stadt auch mehr proaktiv könnte dafür gehen, für eben so Müsseln zu evitieren. Dafür werden wir auch gegen den negativen Avis stimmen. Merci. Merci, Herr Radu. Ja, Orist, dass ich mich wiederhole, mit Sachen, die ich schon gesagt habe, aber ich tue es aber noch ein bisschen. Das Haus ist effektiv identisch, spiegelidentisch mit dem Haus nebendran. Und die Häuser, nach ein bisschen weit längseriert, die sind noch die nämliche Gabarit, plus ou moins die nämliche Form von Fassade und sie haben einen gewissen Charme an der Fassade. Das ist indeniabel. Du willst ihn so auch bei der Stadt Lützeburg protegiert als Ensemble sensibel. Aber effektiv, wir protegieren das, was wir gesehen. Und das werde ich noch als Menge von den so die Stadt geht als charmant oder flott empfindet, das Fassade. Wie die Apparenz vom Haus verbaut ist. Da der de Minister hingeht oder den Inbau hingeht, just ein Haus, von 4, seht lo der Toten, wo aber schon ein Baugenehmigung drüber ist, aber wo schon an der Prozedur ist, seit ein paar Jahren für Modifikationen dann drauf umzubauen. An der Lo, 4 Monate nachdem Baugenehmigung schon da ist, und mehr wie ein Jahr nachdem die angerichtet wurde, dann zu so, wir protegieren deren End. Also, das ist überhaupt nicht zu qualifizieren. Das ist überhaupt nicht zu qualifizieren. Mehr arbiträr, und mehr überhaupt nicht zu verstehen, wie eine öffentliche Verwaltung kann so viel tun, als nicht zu erklären. Und das auch nicht zu erklären mit irgendwelchem Mantum von Ressourcen humainen an dem Service, das ist nicht möglich. Es gibt keine Erklärung, ein Mantum von Ressourcen humainen für arbiträr zu tun. Das akzeptieren ich nicht. Gleichzeitig sind es keine Elemente, wo ich so das Banden am Haus an dem Projekt seid effektiv für das in Fassade erhalten. Das überhaupt keine Elemente, die so in das Banden am Haus Sachen sind, die von einer nationalen monumentsschützenswerter Qualität wären. Und du ein Trabtra, wer die ich weiß, im Holz wird nicht mehr verdienen oder das Schnitzer, wo ich nicht weiß, I don't know, der Plättischer, wo keine anderen mehr am Land die verdienen, da die wir uns dazu mit die Elemente gibt es nicht. Und du fängst, fand ich es wirklich Fond nicht an der Reihe. Und dann in der Form, effektiv, sind die Länder, den Inbau hat, an den Inbau, wo sie sehen, sie wussten, dass hier ein Projekt am Gang wäre, sie wissen, dass sie wurden informiert, dass ein Baugenehmigung angefragt wäre, und sie haben 3 Monate Zeit, für zu reagieren. Und dann, du haben sie nicht reagiert, Baugenehmigung also rausgehen, und dann reagieren sie. Weil wir Leute, ich froh, wo ich alle guten, wir haben noch eine Verantwortung als Stadt Lützeburg. Von mir dient uns eine Decision von der Baugenehmigung, die Bürgermeister, wir haben en tout droit gehen hat. Von mir dient die vergehen. Da machen wir uns selber responsabel, wir sind ja nur verpflichtet, da machen wir Interesse zu bezahlen. Also ich appelliere aber auch an alle Banden, auch aber kollektiv die Responsabilität zu holen von unseren eigenen Akten. Ceci étant dit,
suivieren wir selbstverständlich auf dieser Seite von der Bank die Rekommandation vom Service, die Rekommandation vom Schafferrot, und mit einem negativen Avis zu der Demande wie der Teilten zu klassieren. Vielmals merci. Merci für die Wort. Ich wollte mich just wieder vom Herrn Radu ausschließen. Ich meine, wir haben auch die Lehne zu respektieren. Die Lehne sind für alle Menschen da. Und wenn verschiedene Services die Lehne nicht respektieren, engagieren wir als Gemeinde Lützburg auch als Responsabilität. Dafür ist es wichtig, den Avis von den Services zu suivieren, für das wir es nicht zu anderen Problemen exposieren. So nicht merci. Merci. Ich kann mich am Anfang auch nehmen, den wir da ausschließen, weil kann ich nicht mehr klar sagen. Das für allem schön, dass während Jahren da nichts geschieht, dass als ein Haus, das leid wunderbar, das ist schön, dass wir alles gehalten gehen, auch schon an der ersten Autorisation. Es geht just, dass gefragt gehen für noch Handeln, also für alles gehalten, das nicht, wo gesagt wird, dass wir so extra dran, dass es nicht gehalten gehen. Tut just Versicht no hannen sich an dem Sinn zu modernisieren, für auch energetisch besser zu sehen, für sich besser zu schützen, no hannen aneffektiv auch den bisschen mehr Komfort hun. Also das am Anfang so wie jeden sich ging wünschen, dass man so ein Haus hat, wie das gegen Märkte für dran zu wohnen. Und das dafür effektiv schürt, dass erstens mit dem Delay das geschieht, dass mehr das mir Geologie nehmen ein Navi auf. Und da möchte der Minister ja nachwärts wild. Vielleicht dem noch, wenn man, wie soll ich sagen, wenn man mit guten Argumenten kommen, vielleicht kann ja dann nach seiner Meinung adaptieren. Das wird zu hoffen. Denn Herr Werner, so dass wir Sie nicht könnten, aber Sie wissen, Sie kennen ganz gut als PAG. Und das heißt, sind alle gut protegiert von uns aus, aber natürlich sektorsensibel. Das sind Fassaden. Und wir haben per ailleurs, das ist eben das, was das alles so schwer ist, wir haben per ailleurs aber noch eine ganze Reihe anderer Dispositionen, wo, wann eine Renovation gemacht wird, da muss es hier adaptiert gehen, da muss es da adaptiert gehen, da muss es energetisch adaptiert gehen, vom Hützen, von der Aufsicherung. Das sind alles Dispositionen, die sich nach ob den Wunsch, die Häuser zu halten, aber nach greifen. Erlebt man, wir haben wirklich Vorsicht an die Autorisation dafür, zu der Stunde, wir haben wirklich Vorsicht, eine gute Decision zu holen, eine gute Autorisation zu geben, die das Haus an der Schönheit, an dem Ensemble, den es tut, wirklich zu wahren und aber eben nicht so zu renovieren, dass es mehr Komfort und noch mehr energetisch gut ist. Dafür kann ich mich natürlich nicht mehr dem Avis von unserem Service auch ausschließen an der Teil, ich bitte, oder nicht für ich finde, bitte einen negativen Avis zu der Proposition de Klassement vom Minister zu gehen. Wir stellen also die Proposition zum Wort, wen ist d'accord für einen negativen Avis zu gehen? Einen negativen Avis. Überlege ich noch, aber schnell. Ein negativ. So, wen aus der Gegend? Wen enthält sich? Merci, Domat. Gib mir einen negativen Avis. Dann gucken wir, wie es weitergeht. Und dann nach dem letzten Punkt, Lotissementer, sind dort zu freuen, oder sind wir damit d'accord? Ja, merci. Da kommen wir bei dem Punkt 9 von unserem Ordre du Jour. Hier geht es für dich darum, eine kurze Durchstellung über wie den Carsharing neu soll organisiert gehen. Und dann haben wir aber zwei Motionen, eine von den Grünen und eine von den Linken. Wie kriegt für dich Patrick Goldschmidt? Ja. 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 Merci, Madame Bürgermeister. Ja, heute haben wir Punkt im Ordre du Jour, wo es um eine Präsentation oder Information geht. Und um Präsentation Information geht nicht um ein Wort, wie der Carsharing in Zukunft an der Stadt Lützelburg wird ausgesehen. Für ein bisschen mehr wie 2 Jahre, wo man konfrontiert mit einer Kapitalerhöhung bei der Gesellschaft Carsharing Lützelburg SA, die wir
Anfang 2024 durchgeführt haben. Das war wichtig, für das Carsharing SA kann weiterfahren. Und zum gleichen Moment haben wir uns aber auch die Frage gestellt, wie a Term, ob wir alle paar Jahre wollen eine Augmentation der Kapital machen oder gucken, ob wie Carsharing funktioniert, ob es gut funktioniert, ob es nach die besten Moyens an der Stadt Lützeburg für den Autopartage, was an der Mobilität von Autos geht, anzubieten. Dann haben wir hatten letztes Jahr auch einen Mobilitätsplan präsentiert, an dem als auch klar rauskommt, dass die Offer von Carsharing für uns an der Stadt wichtig ist. Und dass auch rauskommt, müssen wir das gucken am Interesse vom Utilisateur, vom Bürger, für dem die bestmöglichen Offer anzubieten. Wir haben also geguckt, was gibt es an der Stadt Lützeburg? Möchte es Sinn, dass wir dort 2 Operateuren haben? Können wir das nicht besser machen? Sodass wir auch an den letzten Monaten oder schon Ende letztes Jahr, kann ich so angefangen zu gucken, wie eine Alternative gibt. An einer vierten Kommission für ein paar Monate haben wir auch gesagt, dass wir pur Offeren angefragt hätten bei 2 ausländischen Operateuren plus einem Lützeburgischen, wo dann der Lützeburgischen Operateur ein Offer aufgegeben hat, wo wir dann mit dem weiter diskutiert haben und geguckt haben, ob es nicht das Beste wäre, das effizientste, wenn nicht mehr ein Operateur an der Stadt wäre, und das ist an dem Fall Flex. Wir haben geguckt, wie unser Reso ausgeseit, die von Carsharing, also Carlo, wie die von Flex ausgeseit, und sind zur Konklusion gekommen, wenn all der ganze Reso von Flex gemacht wird, dann hat den Flex viel mehr Autos an der Stadt. Zusammen sind da mehr da, also wenn es eine einzige Entität gibt, sind da mehr da, wie wenn Carlo und Flex allein sind, und allein nehmen, wie meine Staaten gesagt haben, wo das für uns klar, dass eine Offerte die beste ist für die Leute da draußen. Preislich sind sie auch noch plus oder moins selbst. Und da sind wir am Chefrat zur Konklusion gekommen, dass das beste ist, Flex gibt alles überholen, dass Carlo 31. Dezember 2025 abhalten und dass wir all die Klienten Möglichkeit geben für lo schon mehr am besten ab dem 1. Dezember 2025 bei Flex zu wechseln, wenn sie das zwischen dem 1. Dezember 2025 und am 21. Februar 2026 machen, kriegen sie noch einen Bon von 25 €. Und ein anderer wichtiger Punkt ist vom 1. Dezember an, also auf den Stationen, wo an der Stadt übrig bleiben von Carlo, dass die 2 Autos, die immer da gehen, dass da ein Auto wird von Flex sind, an von Carlo, und das wird die Leute schon darauf aufmerksam zu machen, hier wird eine Änderung stattfinden, muss sehen, wenn ich bei Carlo ist, an Zukunft auch noch viel Carsharing benutzen, muss ich selber den Schritt machen, aber bei Flex gehen und sich da neu ummelden. Das ist ab dem 1. Januar 2026 gibt es an der Stadt nach ein Operateur, der Carsharing wird anbieten. Es werden mehr Stationen geben, wie der Haut sind bei denen Einzelnen. Es werden auch die eng oder einer Station Haut von Carlo wäsch kommen, weil man geguckt haben, die Männer wie 10% Utilisation haben, dass man die nicht weiterfeiern. Die Stadt Lützeburg wird Flex für die Prestationen bezahlen und dann ab Januar 26, wo Flex das dann selber möchte. Also es ist klar, dass wir regelmäßig auch einen Échange schon gucken, wo eventuell nach die eng oder die andere Station nötig wäre, für da vielleicht an 1, 2, 3 Jahren, wie auch immer, wie die Monten oder die Monten, die auch dann noch selbstverständlich von den Bürgern und Neuswerte gestaltet gehen, wie wir da mal da umgehen, respektive wie Flex in Zukunft will wurzeln. Wir als Chefrat, wir als Gemeinde sind überzeugt, dass wir da noch viel mehr Usager wetten haben, weil die Offerte einfach für den Usager mit groß ist. Das ist von meiner Seite an Stift der Bürgermeister, ich würde zurückgeben, mehr erschwingenden Finanzchefin wollen da noch etwas sagen. Ist das so?
Ja. Ganz kurz, Madame Boyamester, merci für das Wort. Mein Kollege Patrick Goldschmidt hat eigentlich schon das Wesentliche gesagt, sodass ich mich kann nach ein paar Zusatzsätze limitieren. Ich wollte echt den finanztechnischen Wolle nach ein kurz thematisieren. Ein Patrick Goldschmidt hat auch schon gesagt, wir haben uns ja viel an lang Gedanken gemacht über den ganzen Cash-Sharing. Und ich meine, es war immer evident, dass wir auch weiter wollten, dass es hier an der Stadt ein performantes Cash-Sharing-System gibt. Wir haben aber auch als müssen mit der Realität auseinandersetzen an die Realität, die sieht eben, dass auf einem trotzdem relativ limitierten Territoire an Marché, den eben Stadt Lützeburg ausmöchtet, käsen möchte, wann do zwei Ubider Marché sind, ja nach zwei staatliche Ubider sind staatlich an Gemengen Ubider an der hun eigentlich Schiedverein als gesot, dat dat wie gesagt net allzu viel Sinn mcht, mir dat het wesentlich besser wert, wer just nach een Ubider do, dat wäre auch vielmi einfach für die potenziell Klienten. Dafür war, wie gesagt, dünn als Entschädung relativ schnell geholt, dass man an die Richtung gehen, die der Patrick Goldschmidt Geologe geschildert hat. Ich will vielleicht ganz kurz trotzdem op die Augmentation der Kapitalen zurückkommen, weil das einfach nicht unwichtig. Wir haben als Demos, dass die Gesellschaft gegründet ging, mit einem Aufwandskapital von der Stadt von 1.522.900 €. Das hat damals 97% vom Kapital ausgemacht. Dann haben wir eine erste Augmentation des Kapitals müssen machen im Jahr 2019, wo wir zusätzlich 2.855.160 € dragestachelt an die dritte Augmentation, die können die meisten sich von ihr sicherlich erinnern, weil sie noch schon dabei waren, die ist recht letztes Jahr gewesen, wo wir eine Augmentation von quasi 1,8 Million nach ein Jahr dran investiert tun. Die wissen, wir haben einen zweiten Aktionär, der das Cambio, das ist der Software-Provider, den sich 1% von den Aktien hat. An Demos wissen da auch schon, dass Demos Diskussionen waren noch an der Finanzkommission, wo aber zu Recht einzelne Kollegen sich Sorgen gemacht haben über die Augmentation der Kapitalen, die man immer domestizieren. Wenn ich da noch ganz kurz so, wo man lo drusi mam Kapital mam Bilan. De Bilan war also publiziert op den 31.12.2024 fir d'lächt. Do hat mal Kapital zuskri vu 6.272.100 €. Wir hat de Resultat reporté, dat sie natürlich alt Perte gewircht. Die Perten hunn 3.727.427,81 € ausgemerkt. An den Resultat vum Exerzice 2024 do hat man eng Pert gemerk vu 520.340,54 €. Das ist also die Situation vun der Gesellschaft, wie se en vum letzte Jahr sich gewiesen huet. Wie geht lo hier Flex wird dat alles überholen, dat das aber nicht zu engem Nulltarif, wir werden sicherlich oder wir müssen aber für die Stationen bezuelen. Dat kann das allerdings wesentlich manner wie Vierdroen. Vierdroen huet dat da is an der Moyenne 450.000 € kascht. Lo werde da is nach plus ou moins 140.000 € kachten, wat trotzdem wesentlich manner als an der Techt eigentlich enger Spurnis vu rund 300.000 € für de Staater Budget, die man dann für einer wichtig Zwecker können ulehen. Dafür innert dem Strich gi ich eigentlich so, und ich gif mir hein wünschen, dat man méi oft so Operationen können machen. Wir bitten dobausen den Biergere besseren Service, krit méi Auto nach wie die man bislo hatten, an kascht finalement den Gemeng de Budget vun der Staat soviel Manner
sodass ich eigentlich nicht mehr kann sagen, dass wir wirklich eine Operation vorholen, die für alle Momente vom Utilisateur ist, natürlich mit die Momente vom Staatsbudget. Und ich wäre dafür auch froh, wenn da diesem Projekt braucht, ich brauche gut keine Zustimmung zu gehen, das ist eine Information, die wir gehen, wenn wir nur noch froh sind, sind mir natürlich der Patrick Goldschmidt selber gerne bereit, auf alle Fragen zu antworten. Voilà, ich meine, an dieser Diskussion sind eben die zwei Motionen, die hier vorliegen, und ich gehe den Autoren mal direkt Wort geben, Herr Benoit und Herr Werner. Herr Benoit. Ja, vielmals merci, Madame Boemeester. Ja, von dem ich bei der Motion kommen, gebe ich trotzdem über den Punkt allgemein gerne schwätzen, wann er erlaubt. Frohen habe ich keinen, weil eigentlich alles relativ klar ist. Das heißt, ich erlaube mir just ein paar Worte dazu zu sagen. Ich meine, das allererste und das Wichtigste ist, dass den Carsharing allgemein etwas Wichtiges ist. Wir brauchen das an einer Stadt wie der Stadt Lützeburg. Wir brauchen das, wenn den Multimobilität seriös hält. Wir brauchen das, wenn noch so Ziele sitzt, die dir an ihrem Mobilitätsplan dran stehen hat. Weil E-Carsharing-Auto kann am Schnitt 10, die so am öffentlichen Raum stehen, gern ersetzen. Das heißt, das ist etwas, was extrem sinnvoll ist, wo dann extrem viel Potenzial gibt, wenn ihr es kombiniert mit dem öffentlichen Transport, mit der sogenannten Mobilität auf kurzen Distanzen. Das Kommod, es gibt Leute am Endeffekt an ihrem Portemonnaie mit billig und kriegen eben, wie ich gerade schon gesagt habe, den öffentlichen Raum damit frei. Die Stadt Lützeburg ist dafür mit dem Carlo von 10 Jahren hat seine Vierräderrolle überholt, weil ich meine, dem war es schon klar, dass sie eine Carsharing brauchen an einer Stadt wie die Stadt Lützeburg, von der Welt am Bereich von der Mobilität weiterkommen. Den Carsharing ist ja auch konstant an der Stadt gewusst. Bis zum Schluss von der Stadt richtig notiert hatten wir 1000 Abonnenten und haben 12.000 Trajekten gemacht. Ich will auch noch präzisieren, dass der Service, den die Stadt der Societät Carlo angeboten hat, ganz gut funktioniert hat. Dafür auch alle guten den Madamster, die da geschafft haben, von meiner Seite ganz großen Merci, weil der Service hat wirklich exzellent geklappt. Ich habe aber hier immer auch verschiedene Sachen, Verbesserungsvorschläge gemacht, die am Ende bis zum Schluss nicht so gut gelaufen sind, wie sie sollten laufen. Das einerseits hätten wir als wirklich mehr Dynamismus, mehr Eigeninitiative, da erwartet mehr Kommunikation. Wir haben immer davon geschwärzt, als gering und ich Proposen gemacht, dass ihr mehr Zielgruppen orientiert schaffen, dass sie gucken, okay, was sind die Leute, wo man wirklich Potenzial und an die dann auch zu demarchieren. Junge Leute, die gerade den Führerschein kriegen, die müssen nicht direkt ein frischen Auto von dir gestaltet kriegen. Mit dem ist es durchaus Sinn, für einfach mal voilà, multimodal zu funktionieren, mit einem Carsharings-Abonnement, wenn ihr gerade ein Auto braucht. Gerade neue Anwohner, wenn die natürlich nicht wissen, dass es ein Carsharing gibt, ja, da können sie auch nicht davon profitieren. Wir haben immer gesagt, dass ein Doffer auch ausbauen muss, weil doch an den letzten Jahren passiert ist. Aber wir haben einen wichtigen Punkt, denke ich, schon mal wirklich unter dem Potenzial geblieben sind, dass die Kollaboration und das Potenzial für mit Firmen zusammen zu schaffen, und mit Verwaltungen zusammen zu schaffen, das eigentlich bis zum Schluss an unseren Ende nicht genutzt wird. Das wird aber bei ausländischen Operateuren wirklich systematisch gemacht, weil Privatleute logischerweise benutzen den Carsharing echt am Abend, am Nachmittag und am Weekend, aber am Tag sind trotzdem viele Leute, die, wenn ihr schafft, es sind auch eigentlich viele Entreprisen, die dann mehr vom Carsharing Gebrauch machen. Und ich denke, dass das Potenz, die Propositionen für weiter zu verbessern, dass die nach wie vor der Aktualität sind, ob das Carlo oder den Flex umgeht. Dass der Carsharing wichtig ist, das hat den Mobilitätschef und ein kleiner Strach, steht auch ganz deutlich am Stadter Mobilitätsplan dran. Der Schritt, den wir eben gemacht haben, für eben mit Carlo abzuhalten und dann eben eine Kollaboration mit Flex anzugehen, ist für uns auch, wie soll ich sagen, ganz okay oder auch sogar gut. Weil es geht uns natürlich darum, dass wir ein gut Offer haben. Wen das offeriert, das ist eigentlich nebensächlich. Ich will da aber auch just darauf zurückkommen, auch wenn ich nur einen Schläfer nach nur 4 gucke, wie nur Hannen, muss ich trotzdem sagen, dass der Schritt, den wir gemacht haben, oder den Staat gemacht hat,
den hat den auch vor Jahren schon können machen. Also ich finde das auch immer im Hai am Gemengerot gesagt. Und ich weiß, dass an den nächsten Jahren, wo der François Bausch Mobilitätsminister war, wie der François Bausch gesagt hat, ich will einen nationalen Carsharing anbieten, weiß ich auch, dass hier in Stadt Lützeburg rumgetreten ist und gesagt hat, will vielleicht Carlo das machen, komm, wir machen das zusammen, aber du warst aber echt von der Stadt Lützeburg, nee, wir wollen das nicht, wir wollen gerne unser Service halten, wir bald war nicht die Idee damals für eine richtige Kollaboration zu machen, das ist just für zu so, in alle guten die Leute, die es ganz genau wollen vierrechnen, wer den Hai, was man so spuren, ist so, den heute Schritt hat den, wenn er gewollt hat, mit dem Minister zusammen schaffen, hat ihn das heute schon viel mehr frei können machen, aber bon, das war just eine Remarque Bauch. Was lo wichtig ist, und das ist meine Stadt, dass wir das Service weiter ausbauen. Gerade so gut will ich auch noch daran erinnern, es lo gesagt, wie wenn alle Menschen froh ist und gut ist, dass das total klappt. Also ich will just dich erinnern, dass wir kurz vor der letzten Kapitalerhebung eine Kommission hatten, wo notamment von Banken von der Majorität ganz viele Leute gesagt haben, wir wollen das dort abhalten, wir wollen das gar nicht weitermachen. Das ist an der Kommission wirklich müssen eine Flammentrierte, wo ich den Mobilitätsplan rausgeholt und an die Leute halt viel lesen, Herr Mobilitätschef, was genau gibt dort rausstehen an ihrem Mobilitätsplan für die Leute mal zu überzeugen davon, dass es wichtig wäre, dass wir mit Carsharing weitermachen. Dafür will ich wirklich den Mobilitätschef auch noch felicitieren, dass wir eine Lesung von tun, für das wir weiterhin Carsharing an der Stadt haben. Dann will ich auch noch darauf zurückgehen, dass die Frau, die ewig könnt, von dem Kastendeckend. Natürlich kann ein Carsharing-Service kastendeckend funktionieren in einer Stadt wie Berlin oder in einem Land wie vielleicht der Schweiz, wo der dort schon ewig schon immer gibt. Aber das ist evident, dass das nicht von Haut auf Mur kann, von allem auch wahrscheinlich gibt es nicht genug Leute, die davon profitieren. Aber es gibt ganz viele Sachen, die nicht kastendeckend funktionieren. Trotzdem sind es wichtig Offeren, sind es wichtige Services, die da unterfreiert gehen. Aber wir als gehört Carsharing ganz klar auch dazu. Und ich will just so für den Preis ein bisschen an Relation zu setzen. Ich habe probiert, schon leider nicht am Anfang mitgeschrieben, dafür kann den Finanzchef mich nur korrigieren. Aber ich meine, wenn ich richtig gerechnet habe, hat Carlo als trotzdem an den letzten Jahren Männer gekostet, wie das mit dem 3.10. im Glassi ausgehen haben. Just für eine Relation zu setzen. Ich will das nicht, ich so das nicht, für das irgendwie das andere auszuspielen, ich will just so, nee. Komm, wir sind ehrlich mit denen, es ist so nicht just, für eine Relation zu setzen. Für einfach zu sagen, ja, es hat etwas gekostet, aber voilà, wir gehen ganz viele Sachen aus an der Gemeinde, die auch etwas kosten, und das ist auch total an der Reihe. Ich will auch just sagen, es hat etwas gekostet, aber ich denke, die Suche werden trotzdem sinnvoll investiert. Und ich will auch just so, Madame Boymeister, dass keiner etwas Falsches reprochiert. Also meine Fraktion hat nichts dagegen, was ausgegeben ist, den 3.10. Ich wollte just als Beispiel nennen, für es an Relation zu setzen. Dass wir über 10 Jahre Service, dem wir als Vierreiter als Stadt Lützeburg offeriert haben, dass wir der Meinung sind, dass die gut investiert waren. Gerade so gut will ich auch sagen, den Finanzchef hat vier gerechnet, dass es als Lo als Staat mi billig gehen. Erstens dort so. Es gibt vielleicht Stadt Lützeburg mi billig, aber nimmt noch zwei Konditionen. Erstens muss ich dann konsiderieren, dass es der Steuerzahler trotzdem nicht mehr billig gibt. Es gibt vielleicht der Staat der Budget mehr billig, mit den restlichen Preis muss trotzdem noch bezahlt gehen, und der geht als einen nationalen Döppen trotzdem bezahlt. Just für das einfach zu sagen, es gibt vielleicht unser Budget mehr billig, mit heißt nicht, dass es trotzdem generell ein Service ist, der nicht sowieso ernst noch finanziert wird. Weil ich meine, an den Herr Goldschmidt kann man den Kontra behaupten, ich meine nicht, dass CRL nicht auch an der Flex Suen drastisch für den laufen zu lassen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass den sich komplett deckt. Dann will ich auch dazu sagen, dass natürlich da ist auch nach viel mehr billig kann geben, wie das hat man gesagt, wenn es kostet. Und zwar indem wir einfach so wir bauen das Service noch weiter zurück, da geht natürlich noch mehr billig. Wir sind aber echt der Konträr. Wir konstatieren nämlich dass wir hatten bis 25 Carlo-Stationen, wir hatten 11 Flex-Stationen, das sind am ganzen 36 Stationen. Dadurch, dass wir ein bisschen rationalisieren, kommen wir auf 27 Stationen, aber schon direkt das plus ou moins der nämliche Service, den offeriert wird. Das heißt, wir können doch damit leben, dass der Toten so gemacht wird.
Ich will aber da gleichzeitig noch dazu unterstreichen, dass wir da bedauern, dass, ob der Station, dass die Station vom Zenz verschwindet. Das ist nämlich wirklich Kartier, den bislo eine Carlo-Station hat, wo kein Carsharing mehr ist. Aber mir so ganz klar, dass es, wenn ihr will, dem Service weiter, wenn ihr will, flächendeckenden Carsharing anbieten, aber wenn ihr seinen eigenen Mobilitätsplan seriös hält, wo der Carsharing ein Teil davon ist, da muss ihn einfach an all Quartier das anbieten. Und dafür so mir ganz klar, dass wir den Schäferrot freuen, dass am Laufe des nächsten Jahren an den Quartieren, wo man noch kein Carsharing haben, dass du Stationen beikommen an dafür haben wir an der Motion, die wir deposiert haben, ich eben ernimmt, dass notamment Beggen, Zeissing, Hamm und Zenz, dass die Plätze, wo im Moment noch keine Station besteht, auch wenn du am Moment wenig Utilisateure vielleicht im Zenz waren, so mir aber klar, dadurch, dass da eine Station da wegschult, und die Leute mal nicht eine Chance für davon zu profitieren. Dafür, mein Budget von der Stadt Lützeburg mengen mir, dass in der Stadt leisten kann, zu gucken, an alle Karten eine Station zu haben. Und dafür haben wir eine Motion heute deposiert, wo wir uns freuen, dass zusätzliche Stationen beikommen. Und das ist relativ vag formuliert, notamment an den Karten, die genannt sind, wo im Moment noch keine Station eben existiert. Das ist, wie gesagt, nicht im Zenz, wo immer eine Carlo-Station war, wo keine Flex-Station mehr ist, auch nach Hamm, Zeissing, Bergen. Aber mir nicht bewusst, vag formuliert, für das ihr auch wirklich könnt daran rumfahren, ohne dass man irgendwie oder die Gemengerot von Motion gibt stimmen, ist zu viel Messer gibt auf Brust sitzen. Ich wollte auch noch so in den Mobilitätschefen hat gesagt, dass es für die Bürger nicht defavorabel wäre. Schon mal Tarife von Flex angeguckt. Ich kann das nicht konfirmieren, weil das eine nicht andere Tarifstruktur ist. Ich vertraue aber einfach mal den Mobilitätschefen an den Servicer, die als so an 80% von den Fällen wären nicht unattraktiv, nicht minder attraktiv. Aber von daher meine ich, hat er auf jeden Fall auch mein Vertrauensvorschuss. Dann vielleicht just noch für aufzuschließen, will ich aber noch ein Person. Dir wisst, dass ich immer im am Gemengerot moniert tun, dass ich mengen, dass in der Kommunikation hier nicht optimal gelaufen ist mit Carlo und dass man dafür, notamment dafür, auch Potenzial nicht komplett ausgenutzt haben. Ich muss dann aber auch sagen, dass ich wirklich bald vom Stuhl gefallen bin, wie ich Pudesch nur demst annonciert ging, dass da oder den Tag selber wieder annonciert hat, dass Logif die Fusion zwischen Flex und Carlo kommen. Guten Klienten alle guten, dann schön sie leihen ein E-Mail, Klient von Carlo, wo dran steht, ja, 10 Jahre haben wir auf dem Stadter Territoire, wenn wir da, wir halten ab und so weiter, etc. Und ich lese dann, und so mal, du musst ja irgendwann die Information kommen mit dem Bon für 25 € und das Leute sollte bei Flex kommen. Da steht einfach nichts davon dran. Und es sind ganz viele Leute, die ziemlich verunsichert davon waren, wie geht das alle weiter? Und ich muss sagen, ich fand es wirklich bedauerlich, dass dann und so eine Flott-Idee, dass in den 25 € Bon kriegt, mit dass dann die 1000 Klienten, die Gifo Carlo molen nicht, an der Kommunikation, die sie kriegen vom Staater Service, gesagt kriegen, voilà, geht wann Gift bei Flex, der kriegt 25 € geschenkt. Du musst so, das dann irgendwie, das bisschen möchte Kreis so, dabei, dass ich jahrelang halt gesagt und Kommunikation gibt nicht optimal laufen. Wie gesagt, das Service war top. Ich konnte nicht enker ja, mir kriege als Gemengered ganz oft gesagt, das läuft nicht gut, das läuft nicht gut. Bei mir ist nicht enker eine Information gekommen, das ist nicht gut gelaufen bei Carlo. A Punkt der Kommunikation wäre irgendwie schuld, dann auch den Aufschluss von Carlo, dass ihn mal nicht fertig springt, den Klienten zu schreiben, voilà, das Service geht weiter, die Stadt investiert an der Flex, die kriegt den Bon für 25 €. Nee, anfangen eine E-Mail, wir halten ab. Vielmals merci, geht auf vdl.lu gucken, was Mobilität an der Stadt geht. Ich muss so, und ich wünsche mir wirklich an meinen Stadt Lützeburg, die sieht auch am Verwaltungsrat dran. Ich meine, du bist also erwischt, dass ein Ernst, und ich hoffe, wir kriegen heute für Mobilität schaffen, die Konfirmation, dass dort Klienten aber du nach eine bessere Kommunikation kriegen, für das sie dann aber alle gut darüber bei den Flex gehen. In dem Sinn, nach Ewo zur Motion von die Link, die uns als Gring auch, die wir auch ganz sympathisch fanden, die Link proposieren, dass wir einen Bon für die ganze Population machen, wenn ich richtig verstehe, mit David Wagner erklärt,
erklärt ja, dass all Bierger dazu motiviert wird, für bei Flex mitzugehen, mehr noch einen Bon für 25 €. Ich denke, das sicherlich nicht von Haut auf nur all Menschen gibt am Morgen gehen. Ich denke noch, dass das durchaus zu verkraften ist für die Stadt der Budget. Wir geben die Linke auf alle Fall. Wir sind merci für die Proposition. Ich denke, es ergänzt sich auch ganz gut par rapport zu unserer Motion, wo wir so komm, wir bauen das Service weiter aus, für das Mail davon können profitieren. Wir dann zusätzlich auch an Kommunikation zu investieren, fanden wir eine gute Sache. In dem Sinne, vielmals merci für die Nullleistung. Merci auch. Und dann den Herr Werner. Ja, merci für das Wort. Merci dem Herrn Benoit auch schon für Zustimmung zu unserer Motion. Und ich wollte da doch gerade so, wo ich die Motion von den Grünen gelesen habe, dass die zwei Motionen ganz komplementär funktionieren. Und in dem Sinn werden wir auch die Motion von den Grünen selbstverständlich unterstützen. Wir hatten nie ein Problem damit, dass alles bei Flex geht, das ist historisch auch als Position gewirkt. Für uns ist es wichtig, dass es für dieses Mal auch an öffentlicher Hand bleibt, da wenn es doch nach von den das synergetisch gesagt, wenn die Ablesung von Carlo an den no, dass ja keine Fusion wie dran steht, mit der du sich Flex den Service überhält, den das sowieso Stadt Land an andere Gemenge mischt, wenn den die überhält, dann wenn den sich nach et méi kann attraktiv machen, tant mieux, dat unterstützen wir. Wie gesagt, als es wichtig, dass es dann an der öffentlichen Hand bleibt. Das ist auch justement eng froh, dass immer als vielleicht nicht unbedingt eins mit der Majorität, das weiß ich aber noch nicht, mehr, das eben froh von dem, was den sich in einem Service public vorstellt. Sind wir der Meinung, dass dort den Autopartage auch als ein Teil neben den anderen öffentlichen Transportmitteln auch ein Teil von einem Service und Bevölkerung ist. Weil wir mengen, dass es, auch wenn es zum individuellen Komfort kann beidrohen, weil Leute auf den Service können zurückgreifen, also du sich, kann der Service du sich der Allgemeinheit etwas beidrohen, der Umwelt für die Mal, weil alle individuellen Auto, die man Männer haben an der Stadt, das nimmt plus in der für die Luftqualität, der wir noch nicht vergessen, dass am Schnitt aus sich in individuellen Auto 20 Meter Carré en Prise de Sol durchstellt, das heißt, das befreit auch Platz auf Dauer. Und wenn man zum Beispiel auch Parking guckt und so weiter, Parking, das ist ja nicht just Parkplatz, aber das ist natürlich auch nach, muss ich ran und rausführen. Das heißt, es hat wirklich nicht mehr Avantagen für die Allgemeinheit. Ich meine, das muss ich nicht mehr unterstützen. Dafür auch die Frage eben vom Kriterium von der Rentabilität. Ja, ich meine, das ging mir zu Lützeburg, und ich meine, die Link, hun wirklich Diskussion schon demo 2017 an der Chamber. Ich hatte eine Motion dazu deposiert. Wir haben am Land gratis öffentlichen Transport, wo die an einer ersten Phase Demos zu gehen waren, die nur dafür waren, an der DP. Und das war immens interessant, weil den selbsten Minister, Finanzminister, der mir erklärt hat an der Chamber, dass das keinen Sinn gibt machen, dafür gibt es die Motion nicht akzeptieren, hat das auch total unterstützt, mit den selbsten Argumenten. Aber bon, egal, und das hat den Kostenpunkt, den wir gehabt haben. Melo profitiert jederin davon, dass sogar international als Lützeburger positive Schlagzeilen geraten, was sich leider nicht oft der Fall ist. Das heißt, die Frage nach Rentabilitätskriterium soll sich an neuen Ende nicht stellen, weil dann kommen wir eben an der Diskussion, okay, wann wir eben in einer 10% Utilisation sind, dann machen wir die Station so, und das dann 20 geschieht. Ja, da sind wir eben an der Diskussion dran, muss jeder wissen auch, weil die Kommunikation ist wirklich suboptimal gewirkt. Wenn etwas verschwunden ist, dann werden die Leute sowieso nicht darüber zurückgreifen. Das heißt, es muss dafür sorgen, dass die Leute es immer mehr attraktiv gemacht kriegen und dadurch richtig kommuniziert wird. Und noch von am Anfang
Weil das ja aber eine Umstellung für viele Leute. Aber ich meine, nicht mehr mehr Leute werden darüber zurückgreifen, wenn der Anfang nicht unbedingt gut startet. Aber ja, da muss ich noch weiter Efforten machen, für das weiterhin können, zu unterstützen. Dafür soll es eben an alle Quartier zesibel sein. Dafür werden wir auch die geringe Motion unterstützen, an eben unseren Beitrag, als eben zu sagen, bon, da machen wir eine so große gute Kommunikation, weil d'ailleurs, also die Mail, die den Herr Benoit da gewiesen hat, ich kriege doch so ein gewiesen, wo die Abonnenten einfach so ein Mail gekriegt haben, voilà, das River mit Carlo. So. Okay, das River mit Carlo an geht op vdl.lu, also sie immer nicht weiter informiert gehen, über Sachen, wo sie hätte Kinder informiert gehen. Bon, okay. Das vielleicht der Müssel geschieht, aber das war suboptimal. Voucher von 25 € für alle Bürger ab 18 Jahren. Da mengen wir den natürlich nicht von jedem Wert encaisseiert gehen, das wissen wir. Aber wenn den das aber kriegt, da weiß ich schon mal, dass das geht. Und da probiert den das vielleicht mal auch sogar aus. Und dann können die vielleicht auf die für das nicht oft können sie gebrauchen. Wir haben das auf 2,9 Millionen angeschaut, die können am Budget vorgesehen, die selbstverständlich nicht komplett werden ausgenutzt gehen. Aber auf jeden Fall kann das nicht mehr positiv sein. Dafür müssen sie noch sorgen, enge Informationskampagnen zu starten, über all mögliche Informationsmittel, die kann hun, Website, soziale Medien, Bulletin, auch an den Karten etc., wohin dann auch Funktionament davon kann erklären. Dann kann ich noch nach diskutieren eben über die verschiedenen Kategorien noch von der Bevölkerung justement, die können darunter deelholen und die vielleicht doch einer Tarife können kreieren, en anderem Junker, en anderem Person der Mobilität reduit. Das heißt, da kann ich auch noch Efforten machen für eben vielen Leuten an der Bevölkerung hier an der Stadt zu incitieren, ob die Mobilitätsalternativ können zurückzugreifen. Voilà, das ist en gros das, was als Motion dann noch proposieren. So nicht, merci. Merci. Wollt noch einen intervenieren zu dem Punkt? Den Herr Biewer, Madame Milchen, ja. Herr Biewer. Oh, Herr Radu, ja natürlich. Schon eine Mini-Frage noch, die ich vergessen an meinem Enthusiasmus. Ja, man holt der direkt an no. Ja, oder ich kann Claudia. Oder do no. Oder do no, das ist ja Welt. Ja. So. Das so direkt? Nee, das ist eine Frage, ob sich vorgestellt wird, ich meine, dass ich den Herrn Moser, den darüber kann antworten, ob da doch sich evaluiert wird, vielleicht doch an Kapital ranzugehen von Serval Mobility, wo ihn dann noch vielleicht am Verwaltungsrat kann sitzen und wo ihn eine gewisse Steuerungsmöglichkeit hat. Merci. Okay. Merci für die Frage. Ich gebe ganz gerne dem Schafferrot Merci für die Decision, die es geholt hat, für die Fusion zwischen dem Flex und dem Carlo-System zu machen. Es sind auch andere Meinungen wie Herr Benoit. Das Fusion ist mir ganz wichtig, notamment für eine Modernisierung und eine Effizienz vom System, weil wir können nicht nur mit Leuten aus der Stadt Lützburg das System benutzen, mit Leuten aus dem ganzen Land und auch die Stationen dann überall am Land benutzen. Das wird dabei beibringen, dass es ein kohärent und mehr performantes Instrument ist, wie der Moment ist. Für alle, man das hat als Finanzchef muss auch genau gesagt, wird aber ein substanzieller Spur nicht für die Gemeinde daraus rauskommen und dafür begrüßen wir die Decision, dass wir das nicht mehr in der Gemeinde Lützburg schon mit eine Fusion zwischen dem Flex und dem Carlo entsteht. So nicht merci. Vielmals merci, Herr Biewer. Dann also Madame Milchen. Merci für das Wort. Ja, wir schwätzen heute über ein Projekt, also ich über die Zukunft von einem Projekt, dem mit viel Hoffnung angefangen hat. Carlo, die Idee war am Anfang gut, eine Alternative für Leute, die kein eigenes Auto brauchen, wollen oder können haben. Und das als weitere Baustellen für eine mehr nachhaltige Mobilität für die Stadt. Nachdem es aber 2014 viel Summen an dieses Projekt investiert, sind durch eine Augmentation de Kapital, und mir so viel geholt gehen.
muss mir dann haut feststellen, es hat nicht wirklich oder nie wirklich funktioniert. Zöllen aus dem Dossier schwarz für sich, man erklären wie geplant, eine schlechte Auslastung von den Vierer, permanent Verluste. Lo soll dann Carlo vu Flex überhol gehen, an dummer verleiert Staat dann oder Herr muss dir antwort ob es den Staat komplett Kontrolle iwwer Service den u sech ganz wichtig gut gewircht wer verlät. Das ist ein bedauerlicher Schlussstrich in einem Projekt, der von vier aus konsequent durchdacht war. Es hat den Dax-Gefühl gehabt, dass Carlo Echter ein Nice-to-Have-Projekt war, für das ihr könnt so, und die hat es am Bereich Carsharing gemacht, das aber ohne die nötige strategische Linie und ohne den richtigen Fokus auf Besoin von den Residenten an der Stadt. Es hat viel mehr Auto gebraucht, viel mehr Aufstellmöglichkeiten, und vor allem auch mehr Visibilität durch mehr Reklam und auch einem anderen, viel mehr auffälligen Design, zum Beispiel von der Carlo Auto selber. Man noch für den nur also zu spät. Wir bestellen als Arbeit froh, weil man denen Suen hat können machen, wenn anders am zielgerichtet investiert gewähr respektiv hat den nicht schon viel mehr Freimessen einer nationaler Lesung nur stimmen, aber mit Flex fusionieren. Das Maßnahmen hatten einen direkten also wenn den anders gehandelt hat, hat er vielleicht mehr konkrete Benefits für die Leute herausgeschlagen, ein Platz, ein Projekt zu erhalten, die seit bald ein Jahrzehnt so verbrannt, ohne eine nachhaltige Perspektive für schlussendlich dann aber mit dem nationalen Operateur Flex fusioniert zu gehen. Wir plädieren dafür, dass man in Zukunft eine gezielte Mobilitätspolitik machen, wo all Euro, den aus dem Budget kommt, angesagt wird, wo auch einen wirklichen Impact hat. Weil Mobilität soll den Leuten helfen, sich mehr einfach, mehr nachhaltig und mehr sicher zu bewegen und nicht an ineffiziente Strukturen verschwinden, die für allem ein paar Bayern gut klingen. Wir geben allerdings darüber raus, die zwei Motionen von den Grünen und den Linken ganz gerne mitstimmen, die mir auch beide ganz gut fanden. Und ja, merci dafür. Merci auch, Herr Radu. Merci, Madame Pulver, für das Wort. Zu dem ich hatte Motionen von nicht, also schon so gelesen. Also ich fand das für Wäsche, ich habe keine kleinen Rede, also ich stimme Motionen nicht mit. Merci. Just für darüber klar zu sein. Da verlieren wir doch keine Zeit dazu. Ich wollte aber gerne eine Remarque machen, woran der Kontakt von der Diskussion, die wir hier haben. Über die Evolution von Carlo an Transition auf Flex. Das ja effektiv der Vierdeel oder der Nodeel, wenn den so ist schon lange dabei, dass ich nach kann, dass ihr wisst, wie die Sachen evaluiert sind. Und effektiv, wie das Projekt Carlo gestartet ist, habe ich damals mit der Majorität gestimmt. Ich habe effektiv Carsharing aus der Schweiz gesehen. Und ich fand, das wäre ein interessantes Konzept, das ich dort kannte, und bestimmt andere Modelle entretan, weil ich dort kannte, wo effektiv mit der Schweizer Bund zusammen und ob die Jahre waren, nicht der Jahr Carsharings offeren für die Leute, die mal zurückkommen sind und dann lokal sich wollten deplacieren. Und ich fand, das hätte einen gewissen Appeal und ich konnte mir auch dort die Utilität vorstellen. Halt zu Lützeburg, und ich habe gesagt, wo ist ich muss damals schon gestimmt und ich dachte, bon, ich diese Utilität nicht direkt, und ich weiß nicht direkt, ob wir da eine Klientel dafür haben. Aber bon, wir machen ja auch so viele Sachen, wir probieren halt so Sachen, muss ich halt auch gute Sachen zuzulassen und auszutesten, ob das funktioniert oder wie es funktioniert, ob die Leute das appréciieren oder nicht. Und du findest, mit dem Esprit haben wir das damals umgegangen. Und nur ein paar Jahre haben wir festgestellt, das ist nicht eine richtige Reprise von den Leuten. Das war ein Kommerzant, der verkauft, ich weiß nicht, Langboxen, Kurzboxen, ein T-Shirt, und wenn man merkt, die Leute kaufen nicht so viele Kurzboxen, dann kauft der Mann heran, weil er weiß, dass er keinen Klient dafür hat. Und dann heißt es ein bisschen so, ich stelle dir fest, wir haben für den heutigen Service nicht genug Klienten, für das es abgeht. Wir haben effektiv alle Jahre so beigelöst, relativ viel, aber nicht umrechnet, ob Täter-Habitant, also ob die Utilisateur, das ist immer ein Graf Rechnung, aber pro Utilisateur hat uns praktisch bald 1.000 Euro die Jahr kostet. Über 10 Jahre sind das, wenn die nämlichen Utilitateure gewirrscht wären, wäre das über 10 Jahre, bei den nämlichen Utilisationen wäre das 10.000 Euro, nur 10 Jahre. Also
für die gerne mal zunehmen, den das aber bei kleinen Auto, den in den Leuten noch 10 Jahre hätten dich haben. Ne? Dafür ist es klar, dass es weder finanziell abgeht, mit das sind wir uns auch eins, das muss nicht immer abgehen. Wenn das Beispiel die so den Traunwirsel, da mal so aus die mit guten Kängen ran. Natürlich, die man als öffentliche Hand hast du Sachen, wo man nicht direkt Revenue, und muss aber die Utilität davon, da muss aber vom Publikum akzeptiert werden und muss eine Partizipation da sein. Und effektiv, meine ich zum Beispiel auf dem Festivität rund um den Tonwirsel, da waren nur so 15.000, 20.000 Leute in der Stadt. Aber wenn dort die Pensen auf den Kapitel umrechnen, wären wir bei einem ganz anderen Montant wie den beim Carlo. Ohne wollen an die Diskussion aber anzugehen, meine ich, dass es absolut sinnvoll ist, dass wir hier eine nationale Solution haben und dass wir uns erfahren, mit den erfahren, weil der Staat und Cervel kommen nach uns. Wir waren 4 Leute, wir haben die Sache lanciert, sie kommen nach uns, sind nicht am ganzen Land ausgerollt. Ich meine, dass es wirklich Sinn macht, für das eine Chance zu dienen, Niveau national, für zu sagen, dass das national subventioniert ist, der Platz aus der Gemeinde, da hat jeder seine Responsabilität, die Chamber für hier das nationale Budget, der Transportminister für sein Ressort. Ich meine, auch da muss ich einfach aufpassen, dass das nicht nur mehr dauert kostet, wie wenn die Leute von sich entweder ein Auto kaufen oder ein Auto lohnen, weil die dann auch trotz allem ja waren ein Offer für Autos zu lohnen au jour, bei Office Rente, bei all die anderen Rentekarsfirmen, die es gibt. Ich kriege ein Auto lohnen für 40 oder 50 Euro den Tag. Dafür, auch da muss man nicht national sich überlegen, wen jetzt Sinn möchte. Ich meine, die Chance, die muss ich national holen, und gucken, das developieren. Auf der anderen Seite muss ich auch nicht an der Kap und Mauer rennen, wenn die Leute das nicht wollen, muss ich eben auch sehen, dass das vielleicht nicht unbedingt an all Land eine ähnliche Utilisation da was wie in anderen. Aber bon, dafür heißt ich nicht froh, dass wir einen Autor fanden mit Flex und dass uns Klienten dort gut abgehoben sind und dass wir auch weiter Stationen in der Stadt behalten, weil das effektiv komplementär ist zu unserer allgemeinen Mobilitätspolitik. Ohne uns, da mussten an den zu viel selber zu widersprechen. Gleichzeitig muss aber immer die Utilität muss manchmal garantiert sein, weil sonst machen Kleinstationen, weil die Diskussion, wo Stationen, wo man wie 10% ausstechen, wenn das Auto in ganzen Zeiten durchstehen, möchte kein Sinn, Auto natürlich am Trottoir zu stellen, wenn sie nicht benutzt werden, auch wenn ein gutes Ziel für einen anhört. Vielmals merci. Merci auch. Herr Goldschmidt. Vielmals merci, Madame Pulver. Ich bin schon ein bisschen enttäuscht von den meisten Interventionen hier. Für mich ist es extrem wichtig, das hier aber nicht zu präzisieren. Es geht hier nicht Suen. Dass hier 90% von den Diskussionen darum geht, wer das kostet, fand ich extrem traurig. Und das, Sie sind ein bisschen überrascht, weil wir an der Kommission en lang et en large darüber geschwärzt haben, was unser But primär ist. Ich meine, ich wollte am Anfang kurz halten, weil ich durch ein itregifte Projekt gut kennen und den Historik auch ganz gut kennen. Ich meine aber, dass ein Kanadisch für verschiedene von den Städten wiederholen. Für mehr wie 10 Jahre hat ein demalige Schäferrot Proposition gemacht für die Carsharing an der Stadt zu freieren und hat auch Budget abgestaltet, was Dunzwell und den Usageren ist, dass wir vielleicht noch 10 Jahre so viele Usageren hätten. Und hat sogar international geguckt, ob es möglich ist, internationale Operateuren nach Lützeburg zu kriegen. Und die sind vom privaten Sektor, die sind an sich zur Konklusion gekommen, dass Lützeburg als Staat zu klein ist, für sie für das zu machen. Weil es aber der politischer Seite an uns als Stadt Lützeburg wichtig war, für die Mobilitätsofferte anzubieten. Und man gesagt, da machen wir es. Zu 97% haben eine Gesellschaft, also wir haben eine Gesellschaft gegründet, wo die Stadt Lützeburg 97% geholt hat. Wir haben ACL mit an Boot geholt mit 2%. Und wir haben ein Cambio, einen deutschen Carsharing-Anbieter mit an Boot geholt, hauptsächlich wegen der Software, wenn es dem Know-how, wo sie an Deutschland, aber auch an anderen europäischen Ländern haben. Nach einer paar Jahren
hat ACL sich zurückgezogen an Stadt Lützeburg hat bei einer Kapitalerhebung die Prozenter matgeholt, sodass du nur 99% Stadt Lützeburg wo an 1% Cambio. Das ist nicht so, dass die Stadt Lützeburg recht seit engem Jahr oder seit 2 Jahren sich Gedanken macht, für einen Operateur hier an der Stadt zu haben. Weil die früheren Chefen, frühere Chefen, Herr Bausch, Minister Ginas, du hast gesagt, die Opfer, die man an der Stadt aufreieren, das ist ein guter Opfer, komm ich gucken, ob wir die auch national können machen. Und das ist auch klar, dass Carsharing Lützeburg als Stadt Lützeburg Operateur nicht am ganzen Land wird de Carsharing aufreieren. Dadurch, dass du eine Flex entstanden, an den Unterschied mit Flex zwischen Flex und Karlowo, dass Stationen von Anfang an Stationen gebunden sind, a Flex am Ufang net Stationune gebunden wurden. Dat tun se awer entretemps geändert. An dat wo auch vun de Punkten fir wer de Rapprochement net méiglech wo. Fi Joren hummer och Diskussionioune gehät a enger Form, ich kennt fleich ze Summe goen am Kapital dabei, net am Kapital dabei, am Conseil dabei, an du simmer als Stadt Lützeburg zur Konklusion kom, dats dann sech ke Sinn giwer ginn, wann Staater, also Staater Funktionären an engem Conseil si vun enger nationaler Gesellschaft, da mat mussssen diskutieren, ob zu Wols, zu Asch, zu Daverding oder wo auch immer eng Station mist opgemacht gin oder net. Gesetzgebung hat doch geändert iwwer de Parkraum, wo derfen die Autos stoen. As het méiglech, dats eng Gemeng am öffentliche Raum definiert, dass du Auto könne stohlen. Das wird national müssen an einem Gesetz geändert gehen, an das für kurzem geändert gehen, weil das gesieht am meistens oder bis lo das Auto, wo Fleck stehen, hört also privatem Terrain, die dann so sehr well gehört oder ob Garen, wo lo nicht am öffentlichen Raum sind, an derselbe an der Stadt Lützeburg, wo viel von den Stationen eben auf privatem Raum von der Stadt Lützeburg nicht am öffentlichen Parkraum. Das ist alles heute ernst möglich. Das heißt, an den letzten Jahren sind Möglichkeiten anderer gehen, wie man zu Summen schaffen. Das ist auch nicht so, wie wenn nicht von Anfang an klar wo das Carlo gibt verloster man. Das ist etwas, was mit angerechnet gehen ist. Und das ist auch klar, und das weiß auch nicht frei, wenn man das nachgucken geht, dass Flex auch permanent verloster gemacht wird, mit dass das Modell auch an den letzten Jahren geändert wird, und dass das Modell Flex vom Finanziellen nicht kann mit dem von der Stadt vergleicht gehen, weil Flex geht bei Gemengen oder gemengefrohe Flex für Stationen zu kriegen, und da muss Gemengen die finanzieren. Aber genug Leute benutzen, da kriegen Gemengen einen gewissen Betrag zurück. Das ist das Modell von Carlo als einen anderen, außer das, was sie bislang an der Stadt gemacht haben, weil die sie an der Stadt offeriert tun, da haben sie kein finanziell Hölle von der Gemeng Lützeburg gut. Das ist das, wo ein Kostenpunkt. Da waren sie viel benutzt gesehen, aber dann wurde es sich rentiert oder nicht. Das sind zwei verschiedene Modelle gewesen, wo sowohl den einen wie den anderen defizitär an sich ist. Und es soll den von dem Kostenpunkt weggehen. Also wir brauchen die Mobilitätsoffer sowohl national wie kommunal. Und dafür muss ich gucken, dass bestehen bleibt, das werden wir auch machen. Wir müssen überzeugt, dass das Know-how, den Flex Lori wird all die Jahre gut wird, dass die Stationen, wo die Unität vielleicht nicht mehr ein bisschen runtergeht, mit dem Fakt, dass Flex mit, ich meine, 40 Autos an der Stadt lo schon hört, ob ein paar Stationen, dass man da viel mehr eine grosse Kuvertur haben, bis auf eng 2 Plätzen. An die Stationen, die von der Stadt Lützeburg, von Carlo, wäsch kommen, das sind die, wo Doublon sind, wo Flex auch eng hört, außer lo Zens, an die zu Beggen, mengenisch. Aber das heißt aber nicht, dass die noch kennt, wenn es sich ergibt, dass der Mond nicht groß ist, dass die Kinder oder eine andere Station von Flex zurückkommen. Zur Information, Zens, als die Utilisation von der Station, die Utilisation bei 6%. Ich will jetzt so tun, das kann gut sein, dass das dann
2-3 Klienten sind. Natürlich als für die Klienten vielleicht dann nicht mehr perfekt, aber da muss ich da gucken, wie Flex das gesagt, sie sind die die ganze Reise vom Autopartage machen. Wir sind weder fusioniert mit Flex, wir werden aber regelmäßig mit Flex in Kontakt gehen, étant donné, dass wir ein Gros von den Stationen finanzieren und eben noch müssen da wissen, wie den Retour ist für die Rechnung, die Kontabelsrechnungen eben zu machen. Aber das wichtig für uns ist, durch mehr Autos, durch eine bessere Couverture, werden mehr Leute den Service benutzen in Zukunft. Und das ist das, worum es geht. Das ist egal, wen den Operateur dann hat. Klienten von Carlo, für darüber zurückkommen, haben nicht positive Feedback gekriegt. Nicht positive Feedback. Das heißt, all die Leute, auch die nach neu beigekommen sind, die haben mir erst geschrieben, wie geht es weiter? Bleibt meine Station bestehen? Und an den meisten Fällen konnte man sagen, ja, sie bleibt bestehen. Und der Service, da gehen wir davon aus, bleibt auch bestehen. Von den Gründen, wie werden wir zur Konklusion kommen sind, dass es besser als großen Operateur zu tun, weil du auch viele Leute schaffen, dass du das Risiko viel mehr kleiner ist wie an einem Betrieb, wo nicht mehr 4 Leute schaffen, wo wir eng Person haben, wenn die Person aus irgendeinem Grund dezidiert fortzugehen oder vielleicht gesundheitlich zugeschlagen ist oder irgendein Congé, ein zeitlicher Congé will haben, dann haben wir da richtig, wie die Engländer sagen, auf Englisch gibt es so ein Going Concern Problem, weil die Entität so klein ist. Zum Personal will ich noch so, wir überholen die 4 Leute Personal, die bei Carlo umgestellt wurden. Wenn de Mail angeht, den Rausgängers, de Mail den Rausgängers von Carsharing Lützeburg, wo leider nicht mit dem Schäferrot aufgestimmt, nicht mit der Gemeinde Lützeburg aufgestimmt, aber wir sind noch gut nicht froh darüber gewesen, dass der Toten so gelaufen ist. Am Juni ist direkt, wie man da geworden sind, beschwert, dass da etwas muss nur kommen. Auf der anderen Seite hat verteidigt der Dolo nicht, dass die Offerte von 25 €, die wir da offerieren, die ist vom 1. Dezember an. Wir werden als Stadt Lützeburg eine Kommunikation machen, zeitnah zum 1. Dezember, weil die Leute, die wissen, die können nicht von dem Bon profitieren. Das ist auch die Stadt Lützeburg, wo das bezielt. Und wir werden, weil man nicht an all die Klienten kommen, wenn es RGPD gründet, werden wir Carlo sagen, sie sollten die Kommuniqué, die wir machen, an die Internetseite, wo wir dann haben, die Kommuniqué und all hier Klienten mailen, für das Verein den Haut bei Carsharing Lützeburg als die Informationen kriegt und auch insidiert wird oder nur gelöscht kriegt, für bei Flex zu wechseln. Flex hat auch schon ganz viele Klienten an der Stadt, die durch noch eine viel bessere Offer wetten haben. Carlo-Klienten werden besser wegkommen, sodass wir auch davon ausgehen, nicht nur die 2 zusammen werden die Utilisation an die Luft bringen, aber auch ganz viele neue Klienten, die viel mehr einfach haben zu suchen, für bei einem Operateur zu gehen. Denn Herr Benno hat auch noch einen Punkt gesagt, über die Kommunikation, über die letzten Jahre. Ich kann nicht just sagen, was Betriebe angeht. Was auch an meinem Kopf gibt es dass der Flot wäre besser von Montags bis Freitags professioneller benutzen und dann die Weekend oder oben sind die privat und das hätte viel mehr müssen forcieren. Ich kann nicht sagen, auch den anderen Operateur hat das probiert und das hat nicht so funktioniert, wie in der Stadt erwartet hat, sodass sogar die privat oder größere Betriebe echt einen eigenen Autopartage anbieten, hier Leute, wenn sie bei Klienten gehen, an die Idee muss es sein, dass die Leute, die auch an diesen Betrieben arbeiten, weil das sind alles Menschen, die zum Teil auch an der Stadt wohnen, dass die eben Offerte kriegen, für eben auf den privaten Carsharing-Reso rüber zu gehen, weil das an sich da, wo die meisten Klienten zu sicher sind, das privat für die zu benutzen. Dann auch die Remarque kommt zu den 25 € oder die Motion für 25 € Itvrengem anzubieten. Und ich sehe noch, dass von der Opposition alle Parteien die Motion super finden, sogar die sich beschweren, die wird all die Suchen, die mir über die Jahre weggehalten haben,
an lo awer froh ass mat dee 25 € pro Person. Ech will ich so, dass mir ab 1. Januar net méi am Flex dra sinn. Wir waren an nie dran, wir werden auch nicht dabei sein. Weder am Conseil nach Sosentuch, der Dienst wird mir als Meier Hunde, das wenn wir Martin zusammen gucken, wo wir eventuell nach weiter Stationen wollen hun. Das heißt aber nicht, dass ich vielleicht in Zukunft eine Aktion starten zusammen mit Flex, wo wir für die Stadt der Bürger Residenten eine Aktion könnte machen. Wir einfach pauschal zu so, wir erweitern die 25 € Lohn und wir machen noch eine große Kampagne. Das wird man während Jahren nicht für das SA Carlo gemacht, kann ich so, ne? Gib mir da lo für Flexman. Ich habe vollst Vertrauen an den nationalen Operateur, dass den eine ganz flotte Kampagne wird machen, man da ist auch wird aufstimmen, und dass ganz viele Klienten werden noch bei Flex sind, und gibt dann auch proposieren, dass man weder die Engmotion von den Gränger nach der von den Lenken sollten nun hören, mir, dass man die geschlossen sollten auflehnen. So nicht, merci. Merci vielmals. Aus dem noch etwas beizufügen, Herr Moser. Ja, ganz kurz, merci Madame Boyer-Mischter und ich möchte Patrick Goldschmidt, den aber schon wesentlich gesagt hat, weil auch nach die oder einer Frau mich adressiert, ging als völlig einfach darüber beantworten. Für dich auch nach ein Kehr trotzdem eng froh, die prinzipiell dann wichtig ist, Patrick Goldschmidt hat doch für den gesagt, dass ganz viel gesagt gehen, ob die ganze Service, dass die ja nicht rentabel sind. Ich meine, das ist nicht froh. Die froh, diese Stelle, dann, die wisst, dass die Stadt quasi mal all Jahres immer bei Gelegenheit von der Präsentation vom Budget thematisieren, das ist eigentlich die Service, die eine öffentliche Hand soll ihre Bürger anbieten. An die Frohs natürlich müssen wir den öffentlichen Transport unterstützen, das machen wir ja, ganz stark. Wir machen noch ganz viel für die Mobilität aus. Die Frage ist aber, ob das eine fundamentale Mission ist von einer Gemeinde oder von der öffentlichen Hand, für trotzdem einen Service anzubieten, den von ganz vielen privaten Operateuren geboten wird, vielleicht nicht so zu Lützeburg, wir haben auch Lokationsfirmen, wo ich Autos lohnen kann, also auch. Und das ist die Frage. Ich habe mich aber ein bisschen gesteuert, und das war schon so, weil die Frage abgeworfen hat. Ich meine, Herr Benoit hat gesagt, und Herr Wagner auch, wir hätten sollen zusammen schaffen mit den Entreprisen, für Klienten zu finden von Entreprisen. Liebe Kolleginnen und Kollegen, wir sind hier für die Bürger. Wir sind wirklich nicht hier für den Entreprisen hier Probleme zu lösen. Wenn ich das so, und ich stehe wirklich nicht am Verdacht, nicht gewisse Sympathien für die Wirtschaft zu Lützeburg zu haben, aber das tut ist aber wirklich keine Mission, die man lädt von einer Gemeinde. Und ich bin besonders erstaunt vom Herrn Werner, dass der Herr Werner neuerdings sich erkennt. Ich bin aber froh, schmecken, was mir lange dabei ist, kriegt auch immer mehr eine Wirtschaftssensibilität, das freut mich trotzdem, wenn ich den Werner so höre, wie nachher schmecken, das muss ich aber so ganz vorsichtig sein. Dann hat der Werner aber ein ganz gut froh gestaltet, die nämlich über die Kontrolle, die wir haben. Wir hatten noch eine längere Diskussion darüber, an den zuständigen Kommissionen, und ich wiederhole das, Herr Goldschmidt hat auch schon viel darüber gesagt. Ich meine, das hat keinen Sinn gehabt, für ein Kapital von einer landesweiten Gesellschaft anzuklammern. Weil das hat man ja damals für Dalrich müssen machen, für überhaupt Recht zu kriegen, für an dem Conseil d'Administration vertreten zu sein. Und dann, Herr Werner, da wären wir da ganz kleinen Aktionär gewesen und hätten wir an dem Conseil gut nichts zu bestimmen gehabt. Wir sind also an einer viel besseren Situation, weil wir haben eine Konvention mit der CRL
Aber wir können à tout moment natürlich mit der CRL, wenn das uns nicht gefällt oder wenn wir meinen, du müsst den oder der andere verbessert gehen, können wir die kennen und da können wir eventuell dort zusätzlich Punkte mal dranbringen, dass wir drin geschwert gehen von zusätzlichen Stationen, wenn wir merken, dass das nicht durchgeht, da können wir nur ein Jahr noch ein bisschen auf CRL zurückgehen und dann eben gucken, mit ihnen zu diskutieren. Dafür mengen nicht, wenn er von Kontrolle schwätzt, wir haben eigentlich viel mehr Kontrolle darüber, wie man da eventuell hätte können kreieren, wenn man Aktionär an einem Conseil dabei gewircht wären. Dann Lächtfurt, was die Motion betrifft, ich wollte just ganz kurz zu der von David Werner etwas sagen. Ich meine, wir sind alle gut jetzt, aber die nicht können unholen. Ich meine sogar auch, Herr Werner, dass das, was dir fragt, überhaupt nicht geht. Dir fragt, dass wir alle Abwohner von der Stadt am Prinzip ein Bon für eine Drittfirma zur Verfügung stellen. Ihr wisst nicht, wie viele Basebriefe wir vom Ende permanent kriegen. Ich garantiere nicht, wenn wir das da wirklich Giffe machen, dass beim den nächsten Zirkulär, die wir da kriegen, dass wir da ganz stark auf Fangeren geklappt kriegen, kommt nämlich etwas dabei. Gehen auch andere Firmen die Lokation von Autos offrieren. Hier gibt mir dann eng, das wäre staatlich, die gibt mir hier avantagieren. Das wäre also auch juristisch mehr wie sensibel. Dafür mengisch mal ganz aufgesehen vom Fonds, den der Patrick Goldschmidt hier ganz gut erklärt hat, mengisch wäre das dort juristisch auch ganz schwer, wenn überhaupt zu machen. Für die Motion zu stimmen. Voilà. Ich stelle die zum Wort. Wen ist d'accord mit der Motion für die von denen geringen angeregt gehen? So will ich leben. Wen ist dagegen? Merci. Und dann das nämlich für die Motion, die von den Linken angeregt gehen. Wen ist du dafür? Wen ist dagegen? Damit ist die aufgelehnt. Sind die zwei aufgelehnt? Ich sage nicht merci für den Punkt. Den aber ganz interessant war. Da kommen wir bei dem Punkt 10 von unserem Mot de jour, Oktroi de Subside, sind dort zu frohen. Herr Philippa, ja. Merci, Madame Bürgermeister. Wir haben mit 17 Proposen zu den von Subventionen für Vereine. Das geht quer durch die Gärte, durch Gärte anheben, bis hin zum Sport, bis hin zu einem Forum über den Transport, das den E-Monton als mir für den anderen. Mit das einen, den will ich aber auf 4 streichen, das ist die von der Choral Saint-Michel, die 175 Jahre feiert, auf 65 Jahre Direktion von dem Jerry Walter, das muss ich fertig bringen für 65 Jahre bei einem so ehrwürdigen, langen Verein dabei zu sein. Und ich will auch etwas auf hier zu Sachen aufmerksam machen bei dem Verein. Das ist als den ältesten Verein, das ist eine Sache, aber die dann hat ein Verein, den oder Gehauer besser gesagt, den Lützeburg am Ausland ganz groß vertreten hat. Sie hat das schon beim Kulturjahr 95, sie hat das bei der Präsidenz 2005, bei ganz vielen anderen Gelegenheiten gehört im ersten Markt. Und das letzte, was ich will dazu sagen, dass das bei den Aperitoren als ganz klar rauskommt, wie wichtig kulturelle Animation an der Altstadt ist, wie die auch kennt. Und ich meine, wenn Stadt Lützeburg so eine Assoziation wie die heute substanziell für ihren 33. aller Seelen Konzert an viele andere Manifestationen steibt, fand ich, dass wir da am besten Weg sind, für dass wir die Topscoren als Aperitor weiter können halten. Merci. Wunderbar. Wir stellen also all die, wir sind natürlich ganz d'accord, merci. Wir stellen die Subsidien zum Wort. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Dann Allokation vom Subsid IMF. Sind wir da damit d'accord? Auch? Ja, nein, Wortmeldung, ja. Lieb. Sind wir vielleicht noch 2 Wortmeldungen, 3 Wortmeldungen, alles gut, ja. Madame Constantini. Merci für das Wort, Madame Bürgermeister. Es geht hier um ein Subsid von 30.000 €, den und den Fonds de Coopération de l'AIMF, Association Internationale des Maires Francophones, soll ausbezahlt gehen. Das Jahr für die Realisation von einem Projekt zu Antananarivo à Madagaskar. Dieses Projekt sieht den Bau und Mise en Service vom ersten Centre de Santé intégré pour la prise en charge de femmes victimes de violences 4. Am Kader vom Appel à Projet d'aide au développement entspricht
de Projekt dem Thema vom Jahr 2025 den Accès aux soins de santé ist, obwohl diese Subsid à part ist. Die Kommission sozial hat einen unanimen favorablen Avis gegeben, unter der Kondition war möglich, das war möglich, Vertreter von der IMF als nach zusätzlich Erklärungen zum Projekt und zu dem Subsid an einer Sitzung von der Kommission gehen. Aber natürlich unterstützen wir dieses Subsid. Merci. Merci. Madame Brömmel. Ja, merci für das Wort. Merci auch meiner Vierrednerin für das Projekt schon kurz vorgestellt. Wir haben am Anfang ein CNWW von Madagaskar, also aus der Stadt, wo genannt wird, CNWW ist das Centre National des Victimes de Violence. Ne? So, wie man halt zu Lützeburg ja auch hat, hinter dem 1. April. Wir unterstützen das Projekt auch. Ich habe mir aber trotz allem ein bisschen vorgestellt, in der Kommission sind da ja schon auch abgekommen. Einerseits, weil, wenn ich den Internet sehe, den ich im Nachhinein mal durchgeforstet tun, richtig lesen, dann ist das Projekt schon den 10.7. abgegangen. Das heißt, wenn man dann am Dokument lesen, das für den Bau von dem Centre, dem sing Mission, an dem sing Aderweis für zu schaffen, pluridisziplinär und so weiter. Ich kann nicht auch vorstellen, ich fand das ein ganz richtig Approche. Aber dann fand ich das irgendwie ein bisschen inkohärent. Und dann, was Madame Constantini auch schon angeschwärzt hat, ich ging es wirklich begrüßen, wenn man diesen Subsid, den ja am Bereich von der Entwicklungszusammenarbeit gemacht wird, an dem Appell, den wir am Frühjahr machen für die anderen Subsiden, wenn wir den da gingen integrieren, weil ich meine, das gibt auch an der Kommission, mehr einfach zu diskutieren gehen. Nun mal natürlich die 500.000, die wir an dem einen Budget setzen, an die 30.000 an dem anderen. Ich ging es mehr kohärent fanden, ich gebe die Propos machen. Für den Rest, das ist eben ein Engagement, das wir als Staat tun, an dem Verband von den französischsprachigen Städten. Ich denke auch, wenn ihr hier im Internet sieht, guckt, dass eine ganze Reihe Projekte haben, an wie bei all den anderen Subsidien für die Entwicklungszusammenarbeit ging ich mir auch dann wünschen, dass wir einen Rapport, irgendwo aber einen Rapport dazu gemacht kriegen, wo wir draus sind, sehr wird, wann es eine Seite ist. Also man muss die Lokalen von der IMF hin an eine Kommission kommen lassen, aber ein Rapport dazu fand ich schwer nicht vermuten will. Merci. Ja, merci, Madame Müller. Ja, merci, Madame Bürgermeister, für das Wort. Dem Projekt von der IMF stimme ich ganz positiv gegenüber. Der IMF, also die Association Internationale des Maires Francophones, die schon seit 1979 gibt, an haut rund 350 Städte verbindet, setzt sich für die internationale Solidarität zwischen den Städten an. Wie ich auch gelesen habe, sie dir, Madame Bürgermeister, eng von der Vizepräsidentin von der IMF. Ein Projekt, das eine Prise en charge anbietet für Frauen, die Gewalt erleben, an engem von den ärmsten Ländern der Welt, als klar zu unterstützen. Dieses Projekt ist situiert, wie schon gesagt, zu Madagaskar an der Hauptstadt Antananarivo. Aber aus der Aktualität heraus stellen sich als Frauen, ob das Projekt nom Coup d'État vom Colonel Michael Randiranarina, an den der 17. Oktober zum neuen Präsident ernannt ging, so wie es beschrieben ging, ausgeführt kann. Wie ich heute aus der internationalen Presse gelesen habe, hat Haute Cour Constitutionnelle von Madagaskar dem neuen Präsident 60 Stich ging, für transparente Wahlkonditionen können zu schaffen. Hier selber seht, dass seine Mission, ich zitiere, notre mission principale est de réformer en profondeur les systèmes administratifs, socio-économiques et politiques de gouvernance du pays. Ob das wirklich der Fall wird sein, kann ich nicht jugieren. Aber so wie wir à l'unanimité zur Konklusion kommen sind an der Sozialkommission,
stimmen mir de Projekt mat, wir hätten, das auch so an der Sozialkommission gesagt gehen, aber gern, dass ein Repräsentant vom IMF an die Kommission könnt, für uns Detailer über das Projekt zu gehen. Das ist auch so am Rapport von der Sozialkommission zurückbehalten. So nicht, merci. Ja, merci. Also, die Stadt Lützeburg ist über 43 Jahre Member von der Association, an die heißt IMF, Association internationale des Métropoles, partiellement ou entièrement francophone. Das heißt, dass für allem, dass der Lien, den Frankreich mit Afrika hat, mit den früher mehr nur bei Frankreich, den afrikanischen Ländern, und dann eben auch pur frankophon steht, die dann auch da dabei sind, und da sind wir dann eben noch dabei. Am Anfang ist das hier, wir haben von Anfang an haben wir da an hier einen Fonds de Kooperation all Jahres eng zum beigelöst. Das waren eigentlich am Anfang 100.000 Franken. Bon, das sind lo, das muss ich noch gucken, 30.000, aber am Anfang, das geht an den Fonds de Kooperation. Und das misst am Anfang, ich weiß nicht, ob man das schon nicht so hat, aber das misst am Anfang mit all den Projekten beschwert gehen, die wir am Kader von der Kooperation ja auch dezidieren. Wo nicht mehr dafür sorgen, zu gucken, dass die Suen richtig ankommen, aber wo wir ja nicht mehr Projekte unterstützen, wo den Außenminister den Rolle überhält, weil wir beim besten Willen das nicht können überholen, weil sonst gehen wir mehr Suen an den Entrees für gucken zu gehen, und das ist einfach gar nicht möglich. Dafür hat den Fonds de Kooperation von der IMF, den hat eine Masse von Projekten, und ich meine, Kommission kann gerne denken, ja, oder mir froh, nur, dass die ganz kriegt, wo halt ein geholt, ein rausgesicht, den effektiv das Jahr an das passt, wird mir eben auch für Projekte festgehalten haben. Ihr stellt aber eng ganz richtig froh, und ich werde selber auch noch froh, das ist die von der Situation Politik im Moment an Madagaskar. Dat het schon lange nicht einfach waren, das ist auch jetzt verrät, dass es an den meisten, nicht nur an den meisten, an all den Ländern, wo wir das Development machen, dass es nicht einfach ist, das bräuchte man kein Zement. So, dafür werde man nachfragen, wie sie gewillt sind, um zu gehen. Madame Brümmel hat es ja zu Recht gesagt, der Centre, die geht es schon, den muss natürlich auch funktionieren. Und funktionieren lebt man als wirklich ganz einfach. Ich meine, schon zu Madagaskar, das Schlimmste miterlebt, werde ich je am traurigsten, werde ich je gesehen haben. Ich war aber nicht da als Bürgermeister, also das war die Zeit, wo ich am Europaparlament war, wo ich an einer Mission da war, wo andere wirklich, ich will nicht so ein Brust, aber wirklich am Dschungel hat die Europäische Union kann ich nicht von mir Spidol so, und da mengen wir gesehen, etwas Großes, aber ein kleines Spidol mit gut angerichtet. Leider ein Dispensaire, ja, ein bisschen mehr. Na, von dem. Gut angerichtet, stimmt da, es war aber eitel. Weil sie keinen Doktor fanden, weil sie keinen Fond tun, für dahin noch schaffen zu gehen, weil es war wirklich in the middle of nowhere. Und da, an einem großen Hangar nebendran, da haben sie uns gewiesen, für zu weisen, wie schlimm das ist, da lag an engem Eck eine Frau. Und die Frau war am Gang zu sterben, die hat schon den Baby gekriegt, und die hat eine Entzündung. Das war da, wenn der nicht mehr rankommt, und das war ein großer Saal, so groß wie den Hai. Wenn der da rankommt, da sind nicht lange da geblieben, wie das Gericht hat. Das heißt, die Frau ist wirklich verbannen, verstorben, also schrecklich. Ja. Dafür viel zu sagen, dass man da, und das war das war 2007, das sind also 17, 18 Jahre hier, dass es da viel Hilfe nötig ist, ganz viel Hilfe an einem ganz schwierigen Dossier.
den Hai das ein gute Projekt, das ein gute Projekt, mehr effektiv muss ich aber muss ich sicher sein, dass sie auch noch kann, dass noch da können, dass mit der Situation, wie sie eben los ist, wir werden da doch noch froh. Mit der IMF, die ist zu Paris. Also ich meine nicht, dass wir können einen von Paris dahin kommen lassen. Ne? Wir können aber noch froh, das zu kriegen. Aber wenn es eher in dem Moment schwierig wird, da müssen sie also ein anderes Projekt suchen, wo ihr die suchen könnt. Dass sie gebraucht gehen auf viele Plätze, ich meine, da zweifelt kein von uns mehr. Dafür ging ich aber bitten, das heute zu stimmen, weil sie sind ganz froh, dass sie ob uns wirklich all Jos können zählen, an dat von denen, dat man von denen Membres sind, ob diese all Jos mat der nämlich dazu, weil zum geteilt nicht ob de Projekt, mir hun all Jos die nämlich zum. All Jos die nämlich zum, und sie sind ganz froh, dat kann ich so für eben die Sicherheit zu hun, dass sie all Jos die 30.000, dass sie die 30.000 Euro kriegen. Voilà, ich stelle also dat heute zum Wort, wenn das dafür. Wenn es da ging, wenn enthält sich. Merci. Dann, Affaire judiciaire. Sind dazu Wortmeldungen? Sind noch nicht viel. Kann ich davon ausgehen, dass ihr d'accord seid, dass wir als verteidigen? Ja, merci. Und dann Kreation de Post. Das dazu das eng Konversion nehmen. Okay, mit dann Hummer, Haut. 3 Minuten ab 6. Als ein Ordre du Jour aufgeschlossen. So nicht viel, vielmals merci. Und ich wünsche euch noch einen schönen Abend.